Willkommen im Live-Chat. Also, ja, aber es sind glaube ich noch keine, also es steht zumindest noch nicht, dass einer da ist. Ja, ne? Laden wir ihn nachher hoch. Ja, oder? Norwegen. Mal Hallo sagen. Norwegen-Info und so. Hallo. Einer hat Hallo geschrieben. Oberrückkopplung des Jahrtausends. Jetzt kommt Stefan auch noch dazu. Was guckst du denn da Schönes? Romantische Atemwurst. Maul! Er hat Marc doch gesagt. Mach das mal. Ja, jetzt. Lolli, Lolli. Soße gemacht, mein Lieber. Soße. Schon die ganzen Fragen. Und wieder kein Verlass auf Erstmal nur Grüße und Hallo. Hallo. Gruß zurück an alle, die momentan schon zuschauen. Kruzifix mit in Nord. Nee. Was mit dem Mofa-Rennen? Leider in Norwegen, ne? Sagten wir eigentlich auch bereits schon, aber okay. Ja. 700 Leute, aber jeder schreibt erstmal Moin. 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 Wir moinsen zurück. Moin, moin, moin. Immer noch Moin, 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 Moin. Nur eine Frage. Noch nicht. Sofort kommen die ersten Antworten. Voll langweilig. Was trinkt ihr gerade? Bier. Das wird jetzt allmählich hier wirklich so ein bisschen. 717 Leute. Bus bauen. Hat ihm ein Stefan geschrieben. Ja? Oh ja, mal richtig Bock auf die übelste Rückkopplung hier. Nein. Kommt das auch dran? Nee, das ist zu schlecht, ey. Das ist schon was. Oh, warte. Machst du geschrieben, Alkohol hier weiß ich ja. Das reicht aber auch schon wieder. Alkohol trinken wir nicht hier. Nein, Ja, sowas will wir nie tun. Wo stellt ihr mal die Autos ab? na, Spoiler-Alarm, 2 Stück kennen die noch gar nicht. Oh Also oh. wer jetzt zuschaut, hat Glück. Paletten-Spoiler-Alarm. Schon gesagt, wir können an dem offenen Cabrio, was noch ein Dach hat, den super Sportauspuff von Julian dran machen. Mhm. Können wir eben dran braten, dann machen wir den ersten Soundcheck. Oh, ist eine Haube vorne. Was? Haube. Haube? Haube, Da Haube? können wir eigentlich auch so einen schönen Sitz hinten drauf machen. Lenkrad ein bisschen verlängern. Morgen? Okay. Wenn es filmen Okay, kann. noch nicht. Nee. Nehmen Sie. Was? Können besser den Polo eben Egal, wir über den tun Jordan schicken. Wenn die Kennzeichendinger da sind. Wann hast du die bestellt? Vor 3 Tagen oder so. Oh. Hast du jetzt Ja, schon mal irgendwelche Fragen? ich muss so Dienstag oder so abgeben, dann habe ich die Zeit. Bin zwar Mittwoch bis Freitag in Hamburg, aber danach seid ihr in Weberstedt, aber Was dann machst du da in Hamburg? Urlaub. Weberstedt? Ja, ist doch nächstes Wochenende. Kommst du auch mit? Nee, aber ihr. Also du und Dings, da können wir auch nichts drehen. Aber danach die Woche, Ich dreh durch! weiß ich. Ich hab Schule. Wie weit ist der Ford? Eigentlich so weit wie im letzten Video. Ein Video kommt noch. Der steht eigentlich genauso da wie vorher. Ja. Aber der neue Zündkerzen. Dank Nur das Video Notfall. kam noch nicht, aber das. Spoiler. Aber- Zündkabel. Der Ja. Fail. Ja. Ultra Fail. Der 3-Tage-Fail. Marc, schlag Stefan. Der Marc. Hat der Maul. Irgendwas die Arme getauscht. Darf ich auch treten? Das Nee. nur abwarten, was die Leute schreiben. S3 Power. Das kann ich auch. Läuft der Deutz? Ja klar. Oh, der kann schon mal wieder revidieren. Spoiler! Laufen. Ja, Teil Also- 2 kommt Mittwoch. Spoiler. Ich glaube, das ist schon wieder ein paar Monate her. Ja. Oh, Meme. Den blauen Golf 3-mal auftunen. Oh, wenn es Sommer ist. Erstmal Schimmel beseitigen da drin. Ich meine, alles gut. Das Schönes ist auch Auto. schon Sitzbezüge und so. Schön flauschig und so. Ja, Airsoft und so, richtig so. Also, so. Danach geht's Ich gut. dachte, da liegt ein Schaf drin. Oh. Wie groß ist unsere Zeitblase? Kommt auf an, bei welchem Video. Ich wollte gerade sagen. War schon wohl groß. Ja. Wann haben wir es vor 3 oder wann haben wir es jetzt mal gefilmt? Da ist schon ein bisschen her. Was denn?
ein Video gemacht. Aber ist auch eigentlich gar nicht so schlimm, weil das Wetter ist ja momentan der letzte Scheiß. Quasi genauso wie. Oh, Das fällt gar nicht auf. es wird Zeit für eine Runde FIFA. Ah, nee. Wieder Kopfschmerzen. Zu viel Stress. Ja. Stresspegel ist ziemlich weit hoch sonst. Hm. No. Ich nicht Stress. Ja, Ja. Ist ja alkoholfrei, ne? Stefan Turbo in deinen Deutz rein. Nee. Ein HX 40 oder ein HX 35? Oh, was wollen sie? Nee, das gibt's nicht. Ein Herz für alkoholfreies Radler. Bauer Jupp. Wer ist das? Der Dritten. Der war schon lange nicht mehr da. Mhm. Was macht der Doppelgolf? Ja, der parkt da. Chill da. Chillt und genießt das Wetter draußen. Kann man nur so sagen. Und der rote Polo, ob wir den noch weiter aufbauen. Ach, der? Ja, Nö. Ja, Der das- hat jetzt TÜV? Haben wir schon gesagt? Vollalarm. aber ist egal. Der hat noch gar keinen TÜV? Nein, wir können sagen, oder? Ja, Der hat jetzt schon TÜV, Fahrzulassung. vom Ohne Besitzer. Mängel, nicht zu. Das stimmt. Ohne Mängel. Der wurde schon vom Besitzer zugelassen. Jetzt müssen wir eigentlich nur noch die Kennzeichen von ihm abholen. Damit nochmal eine Runde fahren. unser letztes Video da machen. Zulassen. Ja, unser letztes Video machen. Und Ciao Kakao sagen. HX80 übrigens, Stefan. Hey. Sorry. Also, das war jetzt. Badewanne? Ja, parkt auch noch hier ultra irgendwo. peinlich. Takt ein bisschen woanders. Macht mal das Bier lauter. Ja? Engelbert Strauß. Oh, scheiße, das dürfen wir nicht mehr sagen. Schön mal. Ich finde das gerade ganz schön unterhaltsam hier. Ah, das von Minute zu Minute Guten Abend. wird's immer interessanter mit Sicherheit. Mit Sicherheit. Wir können auch schon irgendwas erzählen, sonst wenn noch nicht so Was viele möchten wir Fragen erzählen? Singapur, Mexiko. So. Wollen wir was Richtiges erzählen? Oh, Mexiko, Junge, du behindert, ey. Nee. Doch. Ob, Kann Ob, sein, dass du in nur Norwegen Alibi sind? scheißen warst gerade. Du hast bestimmt ein Heben zu Hause. Ein durchgezogen. einer gefragt, was wir privat für Autos fahren. Sollen das alte Video mal gucken, ne? Sind immer noch die gleichen. Ja. Ja. Haben wir schon mal irgendwann ein Video drüber gemacht? Das, 2 Jahre, ist das Dieser auch schon her, ne? Qualität hat sich noch nichts dran geändert. Ja. Genau die gleichen Wollen wir es Autos trotzdem noch. einmal sagen? Oder Ja. müssen die sich jetzt das Video angucken? Junge, wir Ich fahren, fahre ein A4B5. wir fahren 1.8er Autos, T. Junge. Wir fahren Autos. Opel oder was war das? Du fährst ein Corsa B mit Quattro-Antrieb? Möchte ich gerne, ja. Ja. Corsa wäre cool. Ob wir Finn Kliman kennen. Und ob Wer da mal Instagram irgendwo. verfolgt, Wer Instagram verfolgt, würde der das hätte wissen. gestern mitbekommen sein müssen, dass wir Post aus dem Klimansland bekommen haben. Und auch eine Einladung, die wir allerdings leider nicht annehmen können. Weil wir da verhindert sind, da befinden wir uns einen Tag schon lang in Norwegen. Ja, Ja. da könnten wir gerade da sein. Nein. Wenn es gut läuft. Ja. Wenn es gut läuft, ja. Das ist am 16. Aber der soll mal wieder seine alten Videos machen auf seinem alten Kanal. Das war viel, viel lustiger. Das stimmt. Wie er sich 5-mal um den Finger haut, wie der Schweißnähtchen macht, die in einer Sekunde Handwerker abbrechen. King. Oh, 30 Mal die 80 Kamera runterfällt. GoPros in der kleinen Shoppe Ja. da. Das war geil. Und jetzt passiert nichts mehr. Alles Junge. hat ein Ende, auch das Klimansland hat 2. Du bist dazu. Ja. Ja, sonst noch irgendwas Interessantes? Was kommt dann die ganze Zeit? Moin, Oh, moin, moin, moin. moin, grüßt mich. Mehr moin. Trecker-Videos. Ob wir noch was machen, außer rumsitzen und Bier trinken. Labern. Heute. Scheiße labern. Ob wir Wollen einen wir sowas B5. machen? Ob wir einen B5, also ob wir irgendwie generell Autos brauchen. Generell ja, aber eigentlich Generell nein. auch nein. Eigentlich haben wir mehr als genug. Ja. Und es kommen auch stetig welche dazu. Das letzte Von Mal, wo Freunden. wir das Video gemacht haben, wo wir den Counter sogar dabei hatten, Mhm. da waren es, ich weiß nicht, 25 Autos. Und da haben wir schon gesagt, zu jeder Anfrage, nee. Und irgendwie dann, ja, kommt doch irgendwie alles hintereinander. Ja, Und jetzt sind es einfach mal wieder in 2 Wochen wieder 2 Autos geworden. aber okay, wir haben auch ein paar in den Container geschmissen. Ja, macht ja nichts. Können wir noch. Immer noch, ja.
Den Corsa kriegen wir auch die Tage wieder. Container. Die wollen ja alle nochmal Signieren. Jeder will mal. Kann die Im Jugendgruppe Cor- da im nochmal Corsa? rumschneiden. Im Und, Corsa? ja. Ja, wir können ja sagen, was wir da, das weiß auch gar keiner. Ja, mein Arbeitskollege ist beim THW und die hatten irgendwie eine 24-Stunden-Übung. Und da hat er mich angefragt, ob die einen Corsa von uns haben können. Ja, haben sie gekriegt für einen Kasten Bier. Den Also, jetzt wahrscheinlich Für einen in ein guten paar Zweck haben Mehrteilen wir wieder gerne kriegen. ein Auto abgegeben, damit viele Rettungskräfte daran üben können, damit es im Ernstfall auch wirklich funktioniert. Ja. Der war sogar extra schon so passend vorbereitet, Formiert. dass du den nur noch vor einer Wand schieben musst und das aussah wie ein Auffahrunfall. Da war es ein Transformer. Ja. Mem. Memsig. What? Ja, keine Ahnung, Was noch? Neue Info. Wir haben die Suzuki Oh, DR was? mal wieder ausgekramt. Kennt die haben wir die schon mal irgendwann? Warte, macht mir bitte ein Video, ein Video mit einem Auto, wo ihr während des Sprungs den Rückwärtsgang reinknallt, aber erst wenn die Räder in der Luft sind, dann Haben wir schon Vollgas. versucht. Das geht nicht so einfach. Jetzt gerade ganz schlecht, da liegt Mais. Das Gesät. stimmt. Auf am Stoppelacker. So eine kleine Rampe bauen. Ja. Ja, E34. Was? Was passiert mit dem E4, So. mit dem 5er? Ja, da haben wir noch so ein halbes Video, aber das ist eigentlich, wo wir das machen wollten, das Video, weißt du noch, wo der hier stand, rausgezogen. Wo Ja. dann, ja. aber Ich brauchen glaub, wir hochladen könnte auch schon nicht, wieder ne? ein neuer Fünfer sein. Du meinst recycelt worden sein? Ja, dann Ja. sag mal, was der hatte. Alles. Was war's denn jetzt? Wir haben den rausgezogen. Dann wollten wir dieses Kfz starten, hatten aber keinen Schlüssel mehr. Ah! Stimmt, das war das Auto, was du kaputt repariert hast. Warte, die Kupplung sollte getauscht werden. Ah, auf einmal war auch der Anlasser kaputt und das kaputt. Lichtmaschine und war das kaputt. Auch kaputt. Also der hatte ein paar mehr Defekte. Da ist damit angefangen, dass Bauer Jupp mit seinem coolen Kumpel mal eine Runde driften wollte. Herr Gerke. Nach keine, ich glaube 5 Minuten waren es, kriegen Anruf, das Auto fährt irgendwie nicht mehr, alles ist am Qualm und das ist irgendwie komisch. Und das Da haben kommt die es dabei geschafft, wenn man innerhalb in- von 5 Minuten eine Kupplung zu zerrauchen. Und wir haben dieses Auto schon 3 Jahre oder so gefahren, nur dauervergewaltigt und haben nicht mal die Kupplung kaputt gekriegt. Und die hat noch nicht gerutscht. Das kommt davon, wenn man ein GTI fährt. Nee, ist halt, Scirocco, war das der? Ist das Scirocco schon? Der andere hat einen Scirocco. ja. Ja, Gerke. Das war der. Ich weiß nicht, ob das war. Der Weiße. Ja. Wo der 5-mal in der Saison Ja, genau das der. Fahrwerk ein- und ausbaut, hoch und runter und Weil so. er in Urlaub fahren wollte, da musste er wieder 2 cm höher. Und, Aber Also kleinste das war- Motorisierung. ja, Das war der E34. Also Suzuki hat gerade auch noch einer geschrieben, soll man rauskramen. Suzuki. DR 600 mit einem 650er Motor. Ja. Haben wir da nicht ein Video mal von gemacht? Eigentlich noch nie, oder? Die war nur einmal in dem Video drin, wo wir die ganzen Autos vorgestellt haben, so privaten. Da haben wir auch die 3 Mopeds vorgestellt. Ja, wie gesagt, es hatte sich ein Käufer herauskristallisiert, der dieses Kfz gerne haben hätte wollen. Allerdings, Was heißt das? es wäre seine Motorrad? erste Maschine gewesen und ein Was? bisschen Ach, zu groß für den Anfang. Ja, und danach hatten wir das Ding am Laufen, ja, und dann haben wir die Abende schon mal eben ein paar Runden Bisschen gedreht hier hier. gefahren, dann hatte einer noch Rückenschmerzen, wollte damit nicht fahren. Und jetzt kann die wieder, Köttel in der Hose, glaube Ja, kann die wieder 2 Jahre verstauben. ich. Ja. Aber es hat schon wieder Bock auf mehr gemacht. Das, Das steht auf stimmt. jeden Fall fest. Wo ist Bronco? Bronco ist in Hus. beim Schlafen. Beschlopen was ey. Stefan, wie alt bist du? Ich? Hat Mandy gefragt. Immer noch 12. Ach, Mandy? bist noch nicht Geburtstag gehabt. Ja. In 20 Jahren bin ich immer noch 12. Oder Einer hat geschrieben, der ist besoffen. Nicht schlecht, ist noch nicht 9 Uhr. krass. Respekt, Bruder. Ich glaube, der hat einen ganz schäbigen Tag heute. Ja, Der oder schon er so fing- schnell anfängt zu Boah, er fing knallen. direkt gut an heute Morgen. Nö. Oder so. Was mit dem Quad? Quad, ja, läuft. Ist Das ist so unsere Hofschlampe für Ja. alles Pakete holen, von hier nach da. Wenn Stefan mal wieder um die Halle fahren muss, um die aufzuschließen. Jetzt kann man besser laufen, bis das Ding läuft. Aha! Hast du jetzt erst in Nein. dein Gehirn reingekriegt?
Nee. Ich habe jetzt schon irgendwie 2-3 Mal gelesen, mit dem Smart man an einen Motor reinbauen. Ui. Ja, Wie kommt ihr doch so eine Wer Idee? Kind. Der Mais muss im Boden. Die Gülle muss drauf. Mais verstecken, Junge. Der muss keimen. Ja, ist in Planung, würde ich sagen, ne? Ja, Noch Also was der Neues. Grundstein ist gelegt mit diesem Auto. das stimmt. Er steht schon mal auf dem Anwesen. Ja. Einer schreibt mir die ganze Zeit Lader hier rein, der mehrere sogar. Irgendjemand wollte uns mal einen Lader geben. Ja, hab ich irgendwann mal gesehen. Umsonst, ne? Weiß ich nicht. Oh, Doch, für lau. Stand, ich bringe euch Für lau, dann ja. aber ganz viele schreiben jetzt auf einmal Lader hier rein. Lader. Radlader. Ah! Gott, der gibt Sinn. Lader ist gut. Lader Ja. Nee. oder ein Laderfeuer. Lagerfeuer. Läuft der Golf 3 mit Frittenfett noch? Oh, boah, den können wir auch mal wieder einmal starten. Demnächst. Boah. Oh, ich glaube, der springt aber nicht an. Steht Oh, er nicht das auch da? stimmt. Ach, da steht er ja. Lang, Da unten steht er. vielleicht müssten aber die Zündkerzen rausgedreht werden. Mit dem Wasser rauslaufen kann. Ja. Ein paar Mal Orgel. Die Bohrmaschinenpumpe einmal in der Rüssel halten. Ja. Wann kommt ein Angelvideo? Gutes Stichwort. Ah, Uiuiui. Stichwort Angelvideo, ja. Wie viele Wochen sind es denn noch? 5? 4, oder? Was haben wir denn heute überhaupt für ein Datum? Zehn Heute ist der Ja. 10. und am 13. fahren wir, glaube ich. Oder 12? Ja, Ja, irgendwie einen Monat. 4 Wochen, pipapo. Ja, 4 Wochen. In 4 Wochen sind wir fast in Norwegen. Ja, gucken wir eigentlich zu der Angelvideos. Ja, Frage ist, wir wollen auf jeden Fall filmen. Frage ist halt, ob ihr Bock darauf habt, dass wir mal ein Videotagebuch führen oder allgemein mal die Ausfahrten quasi filmen. Und so ein Zusammenschnitt. Ein paar von allem. Kampfszenen am Besenstiel. Auf dem Besenstiel. Wir sollen einen Angel bauen, wa? Besenstiel, paar Krampen drin. Ja. Beiden Bögen. Weißt aber richtig, wo du alles abgerissen? Ja, Plan ist es auf jeden Fall, dass wir, wenn wir in Norwegen sind, auch filmen werden. Ja, Simon wird auch wieder anwesend sein. Vor 2 Jahren wollten wir eigentlich auch alles filmen, aber da hat unsere Technik leider ein wenig gefailt. Weil Ein Mikrofon, bisschen was haben wir gefilmt. Mikrofon war wohl dran, aber allerdings der Sound hat sich irgendwie Aber auf dem Boot, verdünnisiert. auf dem Boot haben wir auch nicht so viel. Ja, und dann hat man dann doch irgendwie, am Anfang sagt man, ja, da muss mal einer von den 4 Leuten muss da mal filmen, wenn andere 3 angeln, aber irgendwie, Am Arsch. ja, wenn angeln, dann alle 4 und alle 4 auch Ja. direkt Catch and Release, ja, na Route. Lassen wir die Drohne oben drüber schweben und Genau. fertig. Ja. Genau. Piep, piep, piep. Nee, wir schauen mal, was wir alles bei kriegen. Dann haben wir nochmal, sind wir gerade dabei, eine Kooperation zu starten, was sich eigentlich auch schon mal sehr positiv entwickelt hat, sagen wir mal so. Die Tage flattert vielleicht nochmal ein Paket rein, dann schauen wir mal und dann werden wir definitiv auch nochmal sagen genau, worum es geht, wer mit uns kooperiert. Ist auf jeden Fall sehr interessant. Viele Norweger oder viele, die in Norwegen angeln gehen, werden diese Marke auch wahrscheinlich kennen. Ja, Apropos Kooperationen. Wenn wir Kooperation. uns morgen wieder da sind, kommt ja auch noch mal jemand. Also, der ist noch nicht so, ob der Zeit hat. Ich habe den schon gefragt, aber Eine irgendwie. coole Socke. Eine coole Socke, keiner Ja. kennt ihn. Kannst du ihn nochmal eben aber namentlich erwähnen? Ja, Nee. kein Darf- anderer als Darf man das schon sagen? Ja, klar. Querli hat sich angekündigt oder möchte gerne mal vorbeikommen und unsere Ländereien hier befahren. Natürlich nicht allein. Ja, wir sind noch am Hin und Her machen, wie, wo, wann, welchen Termin wir zusammen gemeinsam finden, weil Querli ist auch viel unterwegs, wie man sieht auf seinem Channel. Channel-Dasein. Geld muss irgendwie weg, ne? Ne? Zuletzt war er in Afrika. Oder? Ja, zuletzt war er in Afrika. Eigentlich hätten wir dann diesen Termin auch eigentlich schon haben wollen, aber ja, wie es dann immer so kommt, dann hatten wir auf einmal keine Zeit mehr, er auch nicht und dann, ja, dann verläuft sich das so ein Hinher, bisschen. hinher und fertig. Genau. Einer gefragt, ob der Bus läuft. Nicht, ne, Aber jetzt momentan gerade ist er nicht. aus. Von einer Gerade Stunde lief hat er er noch. noch gelaufen. Ropp, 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 ropp. Es fragt noch einer, ob der E34 noch lebt, der 5er BMW. Nope. Nee.
Espiritu Santos. In Ewigkeit arm. Container dos Santos. Ein blauer Container. Dos Santos. Der hat das Blaue gesehen. Stefan, du sollst nicht im Sitzen einschlafen. Ja, ich bin doch irgendwie gerade müde. Okay. Bier macht müde. Zeit für Schnaps. Ja. Alkoholfrei. Oh, Energy. du kannst ja einmal den Aschenbecher mal zeigen. Aschenbecher. Der ist aber teuer. Der Kolben. Mein smarter Selfmade Aschenbecher. Aus einem Kolben von Stefan seinem Deutz. Dieser Deutz hat Geschichte geschrieben. Ja. Ja. Weh. Aber viele, die das Video gesehen haben, haben die Kolben ja gesehen, wie sie mal aussahen. Ne? Also Ja. dadurch ist er jetzt schon mal Ein bisschen Baby schleifen. Popo. Hätte dir wieder nehmen können. Auf jeden Fall mal einer, der fällt nicht so schnell um oder Das da stimmt. passt auch irgendwas rein. Wenn er runterfällt, ist er nicht kaputt. Genau, sondern eher der Boden. Auf fies. Toll. Tschüss. Jägermeister, schreibt einer. Jägermeister. Riecht da noch. Ja. Ich glaube, das war auf Stefan bezogen wegen Schnaps. Achso. Schnaps. Vielleicht. Memsig. Habe ich da eigentlich Scheiße unterm Schuh oder was ist das? Warte. Was hat noch irgendwie was von Alex seinem Scheiß hier, weil ich den geschweißt hab da. Nee, ist Da ist auf jeden Schon Fall mal Gülle. Schweißdraht. Da ist auch Schweißdraht auch mit drunter. Schweißdraht? Ja. Tatsache. Ja, Schweißerschlappen, ne? Oh, ob wir Interesse haben an einem 37i V8. Also BMW 7. Lass mich raten. Ja. Der Wo steht steht der? jetzt In- 499 Kilometer weit von uns entfernt. Wir dürfen uns den noch umsonst abholen. Und E38 sogar schon ein Modell jünger. Der steht 500 Kilometer weit weg. Ja, wenn er nicht weit weg steht. Auch wenn Autoangebote, dann schreibt doch mal eben kurz dazu, wo der ungefähr steht. Dann können wir direkt jetzt sogar noch sagen, ob wir kommen oder nicht. Das stimmt. Ob der Devo Mattes noch läuft. Ich Bestimmt. glaub schon bestimmt. Devo! Der müsste auch mal einen richtigen Gnadenstoß kriegen eigentlich. Ja, aber den Ja. haben wir schon öfters versucht. Letztes Mal habe ich den gesehen, da hing der hinter hinter dem Deutz als Der musste mal warm werden, der Dreck. Handbremse angezogen, Gang drin und hinten um die Hinterachse ein Schlupf. Und ein paar Runden damit gedreht. Ups. ist der Motor kalt, gib ihm Devo Mattis. Ja, Auf dem Acker. der war das. Aber, ist bei euch zu Hause eigentlich irgendwie ein Erdloch entstanden oder warum muss der Bagger jetzt eigentlich immer hier stehen? Weiß ich. Nee, Papa, hat Angst. Ne, der ist jetzt Blühenmischung auf seinem Baggerparkplatz. Hm. Wie viel PS hat der 8008? Wahrscheinlich soll das nur 6 heißen. Ah, der hat 0 PS. Mein 8006 Ah, hat jetzt- 105 PS. Jetzt hat er geschrieben 8006, der hat sich vertippt. 105 PS eine Zapfwellenbremse. So behindert. ey. Original. Mach's einfach mal weiter so. Schöne Grüße aus Franken. Hallo Schöne Frank. Grüße zurück. Ne, von Aus Dominik aus Deutschland. Franken. Gruß zurück an Dominik aus Franken. Ihr seid langweilig. Ich glaube ja. Nee. Vielleicht bist du auch nur langweilig. Habt ihr schon mal die Autodoktoren geguckt? Stefan Ja. guckt das immer. Stefan guckt das dauerhaft. Weil irgendwie muss er ja sein Wissen Alle anderen aneignen. gucken irgendwelche Serien, die nennen sich Game of Thrones oder wie sie alle heißen. Und Stefan guckt Autodoktoren. Bilde mich weiter. Bist du schon gespannt auf die nächste Folge? Klar. Ich habe eine Folge geguckt, da haben die bei so einem Opa irgendeine Kupplung getauscht. Ich weiß schon. Der Opa wieder Sie vom- geben zu viel Gas! Ich höre nicht! Das war lustig. Das ist wirklich lustig. Hören Sie das? Das ist wieder! Das ist wieder! So, was ist denn? Ja, Sie hören das doch gar nicht! Wie, Sie hören das gar nicht? Hörgerät rein, fährt ganz normal. Früher habe ich das noch gehört. Daueranschlag. Ja. Drehzahl begrenzt und die Kupplung so verschmolzen. Ey. Ja, das sah lustig Vor aus. 14 Tagen haben die schon mal gewechselt. Nur die Hälfte der Schrauben Jetzt Zeit für eine Automatik-Opa. Ja. Ja. Oh, weg. Oh, der geht ja ganz gut ran. Ja, mein anderes Auto fuhr nicht so schnell. Ersten Gang 200. Aber ja,
Autodoktoren. Der Opa ist hier angeschrieben, der ist 40 Jahre lang Müllwagen Ich gefahren. wollte sagen, irgendwas war da. Ja. Hatte der nie Dann lass ihn Probleme jetzt mit. fahren, Da hatte der nie Probleme mit. Ja. Boah, wir hätten auch mal Ja, einen. Müllwagen, da hörst du es ja nicht, da merkst du es sogar. Wenn der Ja. Motor auf Passer drehst, dann ich schalten musst. Wir hatten hier mal einen alten Busfahrer. Der meinte, der konnte das auch noch. Der hat sich ein Auto angeguckt. Hier den Omega damals. Dieser Jo, alte stimmt! Von Dennis, fast der Nachbar. Stimmt! War Marc da auch bei? Nee. Da oben am Dings waren wir. Ja, aber ich Ja, ich bin alter Busfahrer, da kann ich wohl noch richtig. Ich so, was machst du denn jetzt hier, ey? Die armen Kinder damals. Oh, das war lustig. Ah, das war dieser, die kennst du auch. 13 Tonnen Feuerstuhl. Ja. Da war das die eine Kacke. Genau, dieser langhaarige Bombenleger. Ja, Also aber eine komischer Karre Vogel. haben wir So nicht ein- mehr. Ja, haben wir den Da, Hyundai, was nee, da passiert, das bremst Hyundai, oder? Ah ja, genau. Das Ja. war ein Hyundai. Das ist doch von Robert sogar gegenüber. Ja, genau, Ja. der wohnt da. Reinkommen! Wollte reinkommen! Und ich habe eigentlich auch nicht so viel Zeit. Solche Kugeln! Ja, war doch so, Junge. Die Tür ging auch direkt so. Alles klar. So, sie haben gar nicht mehr geraucht. Die haben schon seit 4 Tagen nicht mehr im Haus. Ja, alles gelb. Ja, war lecker. Ja. Immerhin Auto, ne? Meme. Ja, weiter. Nächste bitte. Ja, Stefan auch in der Ausbildung ist. Ja! Noch. Die nächsten 4 Jahre auch noch. Nee. Nach seiner nicht bestandenen Prüfung demnächst. Im Januar bin ich Geselle. Ha! Voraussichtlich! Ja. Nee. Schneller lesen. Ja, was mit der Raupe machen, aber die gehört ja nicht Welche uns. Raupe? Die kleine süße Das haben ganz Raupe viele da an dem gefragt, Baum. aber wenn man das Foto mal genauer betrachtet, hat man sogar die Firmenwerbung außen drauf erkennen War das können. gesehen? Ja. Ja. War der Polo schon beim TÜV? Ja. Ertragszulassung ist auch Wurde schon dem zugelassen. hat er drüber hergeschaut und ist leider Gottes ohne Mängel da rausgegangen. Er hätte Herzchen in seinen Augen. Da soll doch mal einer sagen, ich kann nicht mit Unterbodenschutz umgehen. Doch. Selbst den TÜV habe ich gelinkt. Vorsicht, Zitat. Fachwerkstatt, Kfz. Ja. Du, was mache ich denn, wenn man da jetzt zum Beispiel da unten in den Bodenblechen so Löcher drin hat, die so durch sind halt, ne? Ja, wieso er nicht zu groß ist, dann bohrst du einfach da rein, dann hast du wenigstens wie ein kreisrundes Loch. Dann sieht es gewollt Also aus. auf der anderen Seite auch noch und dann ist da. Junge. Warum Du werden, weißt ja doch äh, nicht, ob was ein Abwässerungsloch ist. Stimmt. Warum werden keine Audis zerstört? Stimmt. Das ist unser erster, ne? Ja. Yo, Die die ersten 4 Ringe. Jacktronic, 90 PS. Der fliegt. Können wir nicht machen. Doch, können wir wohl. Den Tag sind durchgerostet, Radlager kaputt, Stoßdämpfer kaputt, Bremsen kaputt. Hallo, der ist doch Timer. Alles in den Arsch. Durchgerostet, überall. Sieht sehr, sehr schön aus von innen. Wo ich Nein. von hier betrachten kann, nee. Waren wir schon mal bei JP? Nope. Nö. Wenn, dann würden wir dann nur für den Burger hinfahren. Du willst Nee. Niklas und ich könnten da in Ruhe Business machen und Stefan ist wie beim Ikea. Spieleparadies. Da ist Stefan einfach eine Die- Burgerschmiede. Nee. Dann holen wir den nach 3 Stunden wieder ab und JP's pleite. Oh, you can All you can eat. Stefan eat, ja. hat mal in den Laden aufgefressen. Nein. Der wird sogar die Fassade anknabbern, wenn es keinen Burger mehr gäbe. Teil 2 von Stefans Motorüberholung. Mittwoch. Mittwoch. Geplant. Mittwoch. Aber diese schlauen Kommentare, ne? Ja, wenn Ja? die gerade jetzt eingeschaltet haben, woher sollen die das wissen? Ja, Das stimmt. trotzdem. Wir haben doch vorher schon mal gesagt, dass es immer nur mittwochs die Videos kommen. Ja, Aua! Weil ich mir die letzten Tage noch einmal reingeschaut habe, ist, Reingeschaut? ja, das ist Unge, reagiert auf dumm. ja. Boah, das war Habe ich richtig letzten Tage schlecht, noch mal ey. reingezogen. Das Problem ist eigentlich, was Unge in dem Moment gemacht hat, eins der Videos zu nehmen, was sowas von scheißen langweilig ist, zu nehmen. Ich mein Feedback war ja okay, aber Ja,
Wenn man so überlegt, so, ja, also Oh, eigentlich haben wir ein bisschen mehr auf dem Pedo, ne? Oh, die bohren da einfach so rein. Toll. Ja, wie gesagt, das ist mir echt aufgefallen. Also das war schon Scheiße. nicht schön. E36 aus Duisburg. Oh, ein bisschen zu Oh. weit weg. Es kommt näher. Immerhin keine 400 Kilometer. Ist der Fernseher noch im Bus? Nein. Ja. AFK. Okay. Black Screen. Screen. Energie sparen. Ja, also kann doch nicht sein, ey. Lässt er die ganze Zeit im Hintergrund laufen. Hä? Muss die Anlage eigentlich an sein? Muss eigentlich die Tür los sein, der Heizlüfter an sein? Der ist nicht an. Hallo Hasi. Wie viele Autos hatten wir schon? Viele Boah, Hasis. wie viel wir hatten Das insgesamt? weiß ich nicht mehr. Ich würde Ich glaube, wir haben schon mal grob überschlagen oder geschätzt. Ich denke, wir werden zwischen 50 und 60 Autos haben, denke ich mal. Ich glaube noch Ja, mehr. 60. Boah. 40 ist doch schon eine Weile her, als wir irgendwann mal gezählt haben. Ja. Wir Ja. haben ja mal begonnen, eigentlich mal jedes neue Auto mit einem Hashtag zu, also mit der Hashtag Nummer 10, Hashtag Nummer 11, 12, 13 und so weiter. Haben wir mal angefangen, aber irgendwie. Ich würde sagen 60, 70 Autos schon wohl. Pah, Und ungefähr von der Hälfte haben wir die Papiere, glaube ich, auch noch. Ja. wer braucht Papiere? Du hast auch schon einen zweiten Ordner damit voll, oder? Nö, ich habe jetzt alle lose liegen. So ein Haufen Papiere. Ja, ich habe einen für die Jedes Mal so aktuellen und einen da für die alten. draufgeschmissen. Müssen eigentlich mal alle einrahmen ins Büro, so die ganze Wand Ja. vollhängen. Ui. Vor allem, wir haben ja sogar eine Dunkelziffer an Autos, die Leute schon teilweise gar nicht gesehen haben. Ja, das Die es stimmt. nicht ganz so lange geschafft haben. Winterschaden. Ja, komm, das Ja. Rad Das, ist das richten. riecht wie mit Radlader Radlader. vom Baum. Ganzes Rad Rad alles abgefallen. abgerissen. Container. Okay. Weg. Der Polo da hinten einmal um eine Halle gefahren, dann ist er ausgegangen, Jo. Räder abgeschraubt, weg. Stimmt. Was braucht man? Nur die Räder. Aber braucht man, der oder? war- Für die Badewanne. War der nicht in dem laufenden Video drin, als wir den gekriegt haben? Ja, irgendwas haben wir da So ein, gedreht. Im Set ist der gekommen. ja, genau, so ein 2-Minuten-Schnipsel oder so. Ja. War da, glaube ich, drin. Ja, schon lange her. Ja. Herr Volkart. Ja. Haben wir sonst noch irgendwelche Autos gehabt, die nicht so ganz so lange gemacht haben? Den Klavierbumser Tafel hat man noch nicht gesehen. Schokolade. Was war Den das? hat man noch nicht gesehen. Tafelschokolaade? Der ist bei euch vor der Haustür quasi. Der Punto. Dafür haben wir auch ein Video. Ja, stimmt. Okay. Dieser mega Aber okay, Jump, war der ja, da das war ja- rausgefallen War ein Jump. ist. Ja. Wer hat da nicht Corsa 10, 20 Junge, Mal Alter. gesprungen. Jo, jo, Der jo. Karre, hui, Alles alles daneben. rausgefallen. Toll. Respekt an Opel Corsa, ey. Stack- Ja. Der hat auch noch der hatte eigentlich nur einen Getriebeschaden, glaube ich. Der hat irgendwann nur so gemacht. Boah. Ja, Der war noch gut. ja. Ungelogen, aber echt, Corsa ist echt ultra Der robust. musste echt schon, oder die mussten alle schon ein. Ja. Wenn du überlegst, Kackfass, Junge, was wir damit alle angestellt haben. Ja. Den haben wir bestimmt ein Jahr penetriert. Oh, länger, oder? Ah, Ah. ah. Ja, aber Der ist als, wahrscheinlich auch nur weggegangen, Wohl weil. abgebrannt als ist. wir damit noch angefangen sind, Scheiße, ja, das stimmt. stimmt. Da waren wir noch, da haben wir uns doch cool gefühlt, wenn wir mal einen Gang bis zum Drehzahlbegrenzer gezogen haben. Das stimmt. Und jetzt Boah, angestellt. Warum gibst du doch nicht Vollgas? Ist der schon an? Ist der schon an? Ich höre den erst ab 6000 Ja. Touren. Aber mein erstes Auto mit, glaube ich, was war ich da, 13? Ich glaube mit 13. Ja, das ist mein erstes Auto. Können Sie noch mal 10 Euro runterlassen? Ich würde jetzt gerne mal die übelste Umfrage gerade in den Raum werfen. Was? Wer ist dafür, dass wir Videos von Stefan im Stimmbruch veröffentlichen? Nein. Junge, richtig geil, Alter. Welches Video war das denn? Irgendeins? Mit dem WM-Finale Ja. damals. Ich bin dafür, dass der Cola nicht sagt. Oh, ich bin richtig schlecht, ey. Ja, das schaffen unsere Jungs schon. Ich stand da wie so ein kleiner Ludolf, ey. Bauch. Das Skript noch so vom Gesicht kleben, so, ja, unsere Jungs schaffen das. Oh Mann, ey. Wieder fängt mal an, ne? Ja. Ist ja heute 5 Jahre her. Ja. Mehr auch nicht. Ah, lustig. Also alle Leute schreiben jetzt ja. Ja, ja, also ja. Ja, nein. Ich glaube, das wird unsere weiblichen Fans bestimmt richtig
Brauche ich nicht mehr. zustimmen. Ja. Ach, Stefan, du Oh, so süß! Wie so ein Welpe so. der ist aber süß. Fiat. Was halten wir da so von? Was? Reicht das? Was ist das? Heißt das nicht irgendwie. Nee, das Fehler ist in allen Citroën. Teilen. Ja, aber ist die Ja. Und nicht? Wunder der Technik? Nee. Neben sich. Kommt bei 500.000 Abos ein Panzer auf den Hof. Wie, nur ein Wie viele Panzer? Abonnenten haben wir? Ich war mir gerade auf der Suche nach einem Flugzeugträger. Auf hier Können wir im gestellt? Nachbardorf eben auf dem Fluss da, weißt du? Scheppert mal eben hier auf so eine 4 Meter Bach, scheppert mal eben so ein Flugzeugträger durch die Gegend. Danach 30 Meter Bäschen. Wie viele Abonnenten haben wir eigentlich gerade? 437.000 hat jemand geschrieben. Vielleicht könnten wir es schaffen bis dahin. Erstmal muss der fortlaufen. Das stimmt. Laufen tut er. Ja. Dann wollte der Smart noch umgebaut werden und dann wollte mal ein Panzer kommen. Dann wollten wir nochmal eine Halle bauen. Dann. Uiuiuiui. Alle bauen direkt. So. So, ich dachte eigentlich. Wolltest du nicht den offiziellen Spendenaufruf gerade starten? Das stimmt. Wer Mitleid mit uns hat, Wie heißt es? mit Bronco und Luna. Crowdfunding. Wir haben ein Ziel Ja. von 400.000 Euro für eine neue Halle. Oh, Ja, eigentlich machen wir das so nur, weil unsere Hunde jedes Mal am Set frieren. Ja. Wie so ein paar kleine Hundewelten. Sind mal Die richtig am frieren Zittern und frieren und tut mir so leid, ne? ja, ja Und auch. Futter können wir uns auch nicht mehr leisten. Das ist teure Futter für den Hund. Das war Gott verdammt nochmal ein guter Hund! Ja, also mir läuft hier eigentlich schon gerade eine Träne runter. Lustig. Oh, Der- eine Halle mit einer zweiten Bühne wäre schon smart, ne? Noch so ein bisschen mehr Platz mit einem Deckenkran. Ja, dafür haben wir noch Büro. zu wenig Geld. Viel zu nicht. wenig. üben bei YouTube. Scheiße Homo. Krieg gerade mal so viel Werkzeug. Das Nötigste. Nötigste. Oh, kauft man Güllefass, füllt da Benzin rein und zündet es an. Ja! Geile Idee. Hat zu Sauerstoff, ey. Oh. Hier Nachbarn wachschießen. Oh. Güllefass losgeschnitten. Aber da war doch was. Wir können dann demnächst die ultimative Explosion machen. Sogar offiziell. Ach ja. Stimmt, uns haben da so ein Jo. paar Leute angeschrieben. Wir Dass sind gerade auf einem weiterbildenden Lehrgang. Danach dürfen die sich sogar mit Sprengstoff rumhantieren. für 5 Zwecke. Und das sogar diesmal nicht in Polen, sondern auch in Deutschland möglich. Geil! 5 Meter weiter. Dann brauchen wir den Güllefass. Und Muss doch mal eben- Ethylen, Sauerstoff. Mal eben nachts in der Bauernschaft rumfahren, gucken, wo es steht. Ja, Ja, eben du willst ausleihen. alle. Kein Bock auf Schleppschläuche, vertick den Scheiß. Jo. Zack, eben ran so die ein dicke 6 Kübel. Kubiktonne ran. Uiuiui. Oh, genau, was wir jetzt auch noch machen können, das haben wir ganz viel geschrieben. Helium mal in Reifen füllen. Das können wir wirklich mal testen. Haben wir Das noch. Quietschen dann beim Burnout lauter? Oder? Weißt du nicht. Aber die steht da hinten noch. Vielleicht fliegt das Auto dann auf einmal weg. Da müssen wir aber, glaube ich, alle 4 Räder befüllen, sonst hebt das Auto nicht ab. Da kann man ja mal testen. Ah! Oh, man soll aber die Reifen so leicht wie möglich halten, oder nicht? Ja, deswegen runter mit dem Profil. Wenn man dann mal so 5 Bar Helium draufhaut, ob das wohl schon ein Gewichtsunterschied ist. Ich weiß es nicht. Ich auch nicht. Google fragen. und Ich fertig. weiß nicht, wie viel Liter Wasser haben wir damals reingemacht in den Reifen. Das ist ungefähr das Gleiche, als wenn du dich an einen Heliumluftballon hängst und versuchst hochzuspringen und dabei nicht fliegst. Wem? Ich Man weiß es ja Da nicht. gibt es doch Ich bestimmt kann fliegen! eine Formel für die Stimmt. für Helium Bestimmt gibt's da was sogar einen Gewicht Rechenrechner. Ich habe das mal gesehen in diese wie heißen die? Zeppeline, die machen das ja auch. Die Ja. wiegen, glaube ich, irgendwie so eine 10 Tonnen oder so. Wenn da Helium drin ist, wiegen die noch 200 Kilo. Also wenn du die auf Waage stellen würdest. Geil. Geil. Oh. Geiles Prinzip. Das wird ein Innenraum. Rennflitzer. Aber ich glaube, da die Stahlfelgen sind zu schwer dafür. Da müssen wir Das irgendwie ist noch. das professionellste Tuning überhaupt. Stell dir jetzt mal vor, Um dein willst da Auto Luft leichter machen, zu machen, kannst du die den Reifen so. Räder mit Helium befüllen. Dann hast du noch mehr Leistung. Cool. Ah. Durch Gewichtsersparnis. Aber das bringt doch nur ein paar Gramm, oder? Der Ja, Tanmenge. wahrscheinlich, ne?
Vielleicht beim Trecker wird das ein Kilo bringen, aber. Na, ein Kilo haben oder nicht haben, ne? Wie JP Krämer jetzt sagen. Das stimmt. Wer ist dieser JP? Bei uns heißt auch eine Firma Überall steht JP. JP, ey. Was ist das? Was ist das? Kann man das anfassen? Läuft der graue Caddy wieder. Nee. Ist doch nicht drum gekümmert. Ja. Ja, wir haben momentan ein totales amerikanisches Burnout. Ja, Wir kommen gar nicht mehr klar, ey. Wir sind total im Teilewahn das stimmt. Oh, und fangen gar nicht an. ein damit. Polo 86 aus Metelen abholen. Metelen? Nett. Könnte man Könnte man drüber nachdenken. Melde dich. am besten mal bei Facebook oder Instagram schreiben. Falls das ernst gemeint ist. Dann werden wir dich in 3 Wochen anschreiben. Wenn Baujuck mal Facebook nachguckt. Bauerjupp und Technik, ey. Wie soll das denn gehen? Was ist dieser Hier, Facebook? oh, Der Bauer. mit einem Kubikmeter Helium kannst du einen Auftrieb von 1,1 Kilo erzeugen. Ui! Was geht in so einem Reifen? aber- Alle 4 Reifen. Ja, aber für die- verdammt aber du- schnell nachgegoogelt. Du Gar nicht so pumpst die schlecht. Reifen mit 5 Bar auf. Das ist ja, Ja, aber. das verdichtet sich ja, das sind ja das mehr auch Liter. Ja klar. Was ist das denn Weil bei die Liter 10 sind ja da Bar? drin. Aber wer schafft jetzt das Denk Helium ran? Was ist denn dann bei 10 Bar? Die Sauerstoffwerke sind ja alle zu kniepig. Ja, wir haben wieder, da ist noch, was ist da drauf? 80 Bar oder so noch? Für 4 Reifen wird's reichen. Was soll das jetzt Komm, heißen? wir gehen mal eben um eine Tür hier. Ein Lupo aus Muss- Emsdetten. Musstest du nicht anbieten oder angeben, wie viele Luftballons wir füllen wollen? Ja, aber wir haben das ja über so eine andere Dings. Wenn man das direkt 50.000. kauft, da fragen die, wie viele Luftballons willst du füllen, dann rechnen die aus und nur so viel Liter kriegst du. Voll die Penner. Warte, wie groß ist so ein Reifenluftballon? Oh, jemand sucht schon einen Porsche GT3 für uns. Ui, Danke. ja, Wo mal sein Zeit. muss, ey. Auf dem Acker, komm gut. Wie alt ist Stefan? 12. Richtig. Didim. Geil. Moin, moin. Moin, moin. Reifen aus Holz. Ich Ja. und mein Haben wir letztes Jahr schon mal geplant, aber irgendwie man kommt zu irgendwie nichts. Kommt man nix, zu nix. Da ist noch kein Baum hat da gelegen, ey. Nee, ja. Jetzt ist Sommer, jetzt dürfen wir es auch nicht mehr. Alles Die Käse. Hecken hier Alles Käse. nehmen. Und jetzt? Und Dann. Spoiler. Oh, die 80 zu verschenken. Brauchen wir nicht, haben wir schon. Ja, einer reicht. Für mehr wird es nicht reichen. Das tut unseren Audi-Augen Ja. weh. Aber man glaubt es kaum, so ein Kfz bin ich auch mal gefahren. Nach meinem Polo 86C Steilheck-Tuning, schwarz-matt, Rebos Auspuffanlage, Mittelschalldämpfer-Attrappe. Haben wir noch nicht eingetragene Felgen vom Schrottplatz. Aber die waren halt groß und breit und... 3 mm Stahlblech. Nein, Das war Aluminiumblech. Alu, ne? Jeder Kleidsoke. Das Vorteil ist, bei Aluminium, du konntest dann immer so zurückbiegen. Und wenn da mal ein Dirk drin war, nimmst du Vapu. Das ist dann wieder gut. Dreifach hier. Plastik wäre so voll Tönung wieder hinten auf die Scheiben. weg gewesen und fertig. Und das Ganze hielt an 4 Nieten. Was willst du mehr? Wäre laut wie Dreck, aber keine Leistung. Ja und? Trotzdem geil. Hauptsache mal Krach, ne? Ja. Ja, Davon. Ah ja, und ganz wichtig, Bassbox hinten im Auto, so Stimmt. groß wie der ganze Kofferraum. Kriegst du mal bei Kastenbier rein. Da ging nicht mal mehr ein Sixer rein. Deswegen sah auch meine Rücksitzbank immer aus wie Karl Napf. Omega, Jetzt immer noch? Omega V6 aus Neunkirchen. Oh mein Gott, welches Neukirchen? Wieso wissen auf einmal alle, dass das... Die schauen, wo es herkommt. Welches Neukirchen? Ja. Weiß nicht. Sagte ich bereits gerade eben noch. Ford Fiesta aus Rendsburg. Ne, das ist zu weit weg. Ja. Schleswig-Holstein. Äh, Kommen wir nicht so ganz hin. mit einer Einladung zur Jagd gerne. Okay. Wie viele Autos haben schon gebrannt? Corsa 1. Kackfass? Oh, Gar nicht mal so viele, oder? Also der Dodge mehr oder weniger doch, da kann auch Polo aus dem 86 Luftfilter. Luftfilter. Auf dem Acker mal gebrannt. Jo. Der Polo 9N hat gebrannt. Da haben wir die noch mit Okay. Manneskraft weggeschoben, Ja, wo die Motorhaube so aufgeflogen ist bei der Fahrt. Das ist gar nicht Dann mehr bin ich ja Mhm. stehen, dann gucken wir so und auf einmal so.
Das ist irgendwie gar nicht mehr so Feuersäule schockierend, durch- wenn ein Auto brennt. Nee, war schon mal schlimmer. Ey, das Auto brennt! Jo, der. Ja, ich Holt fahr zum einfach Wasser. Ja. Stimmt, der hat auch gebrannt. Gut, Der jetzt Passat. Das war aber richtig dumm eigentlich. einmal, ja, die ganze Zeit. Sag Kimmo weiter. Aber wumm. Oh. Oh, jetzt brennt's im Kofferraum. Scheiße, der geht gar nicht auf. Autsch. Vier Feuerlöscher geholt, einer hat funktioniert. Ja, vorhin kam schon so also am Schleifen rum. Ja, versucht er den anderen auch. Jetzt kommt er so mit allem. Achso, ja. Nix hat funktioniert. Sus. Einer geschrieben, fahrenden Einkaufswagen. Wir haben sogar noch einen da. Da kann man mal Hallo, so einen hast du grad alten. geklaut? Nee, das hat bei Insta einer geschickt, glaube ich, so ein Video. Das sah irgendwie witzig aus. Da ist einfach oben drin im Einkaufswagen und da unten auf diesem Ding, wo die Getränkekiste Ja. hinstellen kannst, da war der Motor halt einfach drin. Mischmaschine wäre auch lustig. Nee, das ist für die Leistung. Haben wir ihm ein Mikrofon zu. Ich habe die neueste Idee überhaupt. Ist das Spoiler-Alarm? Mach einen Piep da drüber. Was? Du hast ja gar nichts gesagt. Ich habe eine Idee. Die schreibe ich euch jetzt. Okay. Mir ist jetzt der Ultra-Einfall. Ah, der überhaupt- Bus hat auch schon gebrannt. Schreib gerade mal. Stimmt. Ja, ihr wisst mehr wie wir. Das stimmt. Tank mal WD-40. Oh. Morgen 11:30 Uhr. Auf unserem Kanal. Ist das, ach ja. Jo. Weiß Der Escort. Jo, wo ist denn der eigentlich? ich nicht. Der steht auch hier irgendwo, oder? Haben wir einen Escort? Ja, Da hinten im Busch. haben wir noch. Die Leute sollen mal Motoren ab 200 PS spenden. Oder wir. Ab 200 PS. Ja, wir haben keine. Ab 200. Snapchat, Bitch. Hast du es dann? Wir können. Das können wir wirklich mal. Ich glaub, das macht keiner, oder? Weiß nicht, aber ist das. Ja, So oder hör auf die. Ja, du musst mir überlegen. Ja, Da weisen wir ja wieder auf Sachen hin, die ja aber schon vielleicht, mal waren, vielleicht wenn wir schon aber wieder eine, aufgewühlt wenn werden. wir schon einen vielleicht im quasi. Tee haben. Tee? Tee? Noch. Schwarz oder grün? Der Grüne ist Jo. immer gut. Oder Früchtetee? Fiat bei Koblenz, leider zu weit weg. Koblenz. Ami Pickup, ja, soweit Hammer. wie im letzten Video. Ist noch nicht viel weitergekommen. Ja, aber ich habe die erste Diagnose von mir aus war, ich glaube, wir fangen damit nach Norwegen an. Norwegen ist jetzt in 4,5 Wochen. Ja. 14 Ja. Tage weiter, also Ja, die Ersatzteile haben wir ja schon mal alle. ja, im Großteil. Das meiste, okay. Sagen Teuren wir, Sachen sagen wir nicht, mal, was aber- auf den ersten Blick Aber aufgefallen ist. bislang haben wir jetzt eigentlich darauf hingearbeitet, unsere ganzen Kollegen, Kumpels, Bekannte, alle abzuarbeiten, die nochmal ihre Reifen wechseln haben wollten. Ja. Oder ein anderer wollte ein neues Fleckstück eingeschweißt haben. Oder das. Oder neue Querlenker. Rückwärtsen, oder ein Querlenker. Oder das. Versuchen, Oder Querlenker das. auszubohren. Alles Und ist Schrauben- abgearbeitet, die Liste. Und hoffentlich jetzt war's das. Der Oder- andere steht schon wieder Der Richtung. Passat muss noch einen Auspuff haben. Ach ja, der muss noch vieles haben. Generator, Der Generator. Generator muss noch fertig. Ja, der Maiwagen. stört nicht. Stimmt, Vieles Maiwagen war. auch. Ja, wie gesagt, die Liste wird Schweiß immer auf kürzer, Spielen. aber der Pickup steht schon wieder zwischen den beiden Säulen, allerdings noch unten und unberührt. Den könnten wir hochfahren, aber. oh, Der einzige, der letzte, der drin saß, war eigentlich Luna. Die letzte. Das stimmt. Im Steuer. Das ist eine gepeniste Sie? Gepenist, ja. Vom Bronco gepenist. Nicht. Im Gesicht. welches, Ja, das war Jack. welches Auto haben wir oder hatten wir am längsten? Immer noch. Volvo, oder? Haben wir immer noch. Ja, er lebt immer noch. Ja, er lebt noch. In unserer ersten Minute von Dummtüch war er dabei. Nee, Oh, nicht ganz, aber Ja, also ziemlich. ich glaube im zweiten Jahr direkt oder so, ne? Aber an dem ersten Tag, womit wir damit gefahren sind, haben wir gesagt, der kann direkt in den Container. Oh, Und seitdem läuft er besser wie je und je. Das stimmt. Stand auch schon mal 2 Wochen, weil er nicht mehr angesprungen ist, aber Beim letzten Mal kam mir noch in den Sinn, wo du den einmal getreten hast, da fing der an so zu ja. Feuer zu spucken. dann haben wir den Aber jetzt steht weggestellt. er wahrscheinlich wieder und jetzt machst du den nächsten an und der geht wieder ganz normal. Hat er sich wieder ein bisschen beruhigt. Das ist seitdem wir Der mal ist schon E10 älter. getankt haben. Seitdem lief der Scheiße. Seitdem hat er irgendwie einen weg. Seitdem haben wir immer nur wieder Sprit draufgekippt. Ja. Der Tank könnte auch, glaube ich, voll sein. E10? Ja, wir waren auf dem Spartrip. Ja, stimmt. direkt die Wo Autos es uns wollen richtig nicht mehr. schlecht ging. Ja, Der Kreisler. War auch geil. Den geben wir zurück. Verstehe ich jetzt nicht so genau.
glaube, der meint den PT Cruiser. Ja, aber Kreislager. Aber warum geben wir zurück? Stefan, ob du zufrieden bist mit dem Stier-Werkzeugwagen? Ja, doch, der ist eigentlich echt gut. Für Preis-Leistung. Ja. Auch der Knackenkasten. Richtig cool überzeugend. war er auch, weil, ne, wenn man jetzt Toll! eine Lade auszieht und man vorher, bevor die Lade quasi zu ist, noch vorm Auto herlaufen konnte auf der Hebebühne, man die rauszieht, allerdings nicht mehr herlaufen kann, aber runterlässt und der ganze Werkzeugwagen so. Ups. Aber dann ruft man da an, hallo, hallo, hallo. Das kaputt. stand Der einer Anhänger da. abgefallen. Nach normaler Benutzung, der hat noch hingekriegt. Nicht, dass die hier gleich zugucken. Nein. Jetzt Ach nö, das war schreien ja die so. Normaler Ja, wir müssen Garantiefall. jetzt Erfahrungswerte sammeln, Ich damit finde wir. Stielwerkzeug eigentlich echt nicht schlecht. Das ist wirklich gut. Also, also für die Preis-Leistung kann man jetzt nicht mit HZ vergleichen, aber bis jetzt Knarre und so, alles ist noch nicht kaputt gegangen. Aber Und, ganz ehrlich, guck mal, hier? zweite Lade mit den ganzen Steckschlüsselsachen. Ist noch alles heile. So, jetzt vergleiche ich sowas mal mit HZ. Also ich würde da nicht einen Unterschied, glaube ich, drin feststellen. Vielleicht sind die Knarren, Ja. dass sie feiner, Glaube ich nicht mal. aber es läuft noch alles super. doch, du hast einen richtig geschreddert. Eine Nuss. Ja, das war aber aus Am dem... Bagger! Die wurde aber auch ein bisschen sehr, sehr belastet. Etwas. Ein Meter Hebel um mich da drauf gesetzt. Dann Da habe machst- schon ein Newtonmeter drauf. Dann hat es Knack gemacht. Bestimmt. Motoröl tanken. Ja, kommt morgen ja auch. Black Racing. Morgen kommt das Caddy-Video. Nee. Lang ist's her. Da war das Wetter noch gut. Ja, stimmt. Ja, das Jetzt stimmt. guck Da dir war die doch der Scheiße Sommer. an. Ja. Immerhin mal kein Regen. Jetzt Für mal. Ja. Der Mais braucht Regen. Der Mais braucht Regen. Unser Rasen Rasen braucht braucht Regen. Hallo. Wie viele Hektar sind das? Ein Gras? Hektar? Wirtschaftlich genutzte Fläche. Ja, ich glaube ungefähr ein Hektar ist das. Ja, wir haben ungefähr 1 Hektar Rasen gesät. Achso, ich dachte Gras. Okay, das billigste Böschungsgras, was man überhaupt kaufen kann. Nee. Hat nicht mal eine Beschriftung außen dran. Die Pflanzen sehen komisch aus. Schöne Die wachsen ja was in die Fläche Höhe. haben wir uns damit eingerichtet. Drumherum ist Mais. Fläche. Die ganzen Polskis mögen jetzt auch schon. Jetzt muss allerdings noch Mais ausgesät werden, sehr wahrscheinlich sogar mit der Hand. Aber egal. Ja. Meter Wildblumen haben wir ausgesät. Alles nur für die Bienen. Bienen und Insekten forever. Seid ihr im S215 UL? Ja. Zetra? Ja. Zetra? Kispur? Wie lange haben wir den jetzt? 2 Jahre, ne? 2 Jahre schon. Ja, 1,5, oder? Ich glaube im Oktober haben wir den gekauft. Gefühl ja schon lange. Du meinst den Oktober G-Klassen-Killer. Genau den. Was hatte es letztens noch ein Unimog? Wie ist das? Zetros, glaube ich. Zetros. Hätte der auch abgezogen. Locker. Eiskalt. Wäre der vielleicht nur Auf der Hinterachse, selbst wenn Junge. wir 2 Räder klauen aus der Hinterachse. Da Wo steht so? zieht der sowas von Stefan sitzt da oben und 10 Meter höher. Alle sitzen hier so. Schrecklage. Oh, Thomas. Thomas, der hat sich so Tickets gekauft für so eine Messe in Amerika, von BlizzCon oder so. Nein. Ich glaube, immer im November, hier die WoW und so machen die Firma da, die mal so eine Spielemesse da, da hat er jetzt irgendwie Tickets für gekauft und die fliegen da im Herbst irgendwann jetzt hin, mit Bart oder so. Bart. 500 € Flugticket. Junge, was? Ja, der meint, das war günstig. One way? Ja, Da sind die Beten. okay. Das ist doch schon eine Spiele. Ja. So. Da kann er seinen Koffer da hinten voll machen mit Ersatzteilen für den Ford und die mal mitbringen. Mit Schutzscheibe so. Oh, ich habe einen Container im Schlepptau. Das habe ich immer als Handgepäck mit. Oh, Windschutzscheibe und ein Kühlergrill. Oh, interessante Frage. Welches Auto fand man bis jetzt am besten? Corsa B. Ne, von allen. Ja, der 5er war eigentlich schon wohl geil, Der ne? 5er war cool an sich. Und günstig. Der Ja. Volvo aber eigentlich auch nicht so schlecht. Ja, das Aber stimmt. für unsere damaligen Zeiten ziemlich teuer, aber Der hätte den sogar uns auch Nö. günstiger gegeben. hätte er wirklich. Ja.
150 haben wir doch nur bezahlt, oder? Ja. Man denkt sich 150 und der haut einen gleich einen über die Fresse. Oh, ich hört den nur für 100 Ja, der hat zwar noch Reste und so, bla bla. Der Was ist zahlt ihr denn sonst so? Ich sag, boah, für so ein Auto so 150? Doch wohl. Ich hätte euch jetzt 100 Euro verkauft. Fuck! Na egal. Ja, War trotzdem ein geiles Auto. war Ja, lustig. die Golforgel fand ich immer am besten, oder? Oh, ist immer so laut, ne? Ja, machen wir so Krach. Ich mag laut. Ich hatte letzte Tage einen Hörtest. Ich höre noch wie ein junger Gott. Das hätte ich nicht gedacht. Hä? Ja, G25-Untersuchung. Hä? Was? Und da sagte Ich die, sehe, dass der Mund sich bewegt, aber ich höre nicht. da sagte die nur, wenn sie irgendwas jetzt mit dem Gehör haben, dann kommt direkt die BG vorbei. Ich so, Aha, aua. okay. Dann hat die meine Hände gesehen, die sehr gut aussehen. Tragen Sie gar keinen Arbeitsschutz? Ich so, doch, hier schon. Hey, wo denn nicht? Ach egal. Okay. Warte mal, was war denn mit dem Sportmäßig? Soll das da auch noch machen? Das zahlt ja jetzt nur lustige Sachen auf. Jetzt sag ich mal was Lustiges. Ach, halt's Maul. Du hast jetzt nicht gepupst. Nein. Wie viel PS hat Marc sein Audi? 12. Regulär oder montan? Regulär 180. Und der war bei BBM, da kommt demnächst auch mal was mit zusammen, ne? Genau. Nächste Kooperation BBM. Und zwar, ich weiß gar nicht, 3 Jahre her bestimmt, ne? Ne, WO2, oder? Oder 3 schon? Nee, 3. Ne, ich hab meinen. Ne, ich bringe meinen jetzt zum dritten Mal beim TÜV. Nee. Ich meine, aber jetzt ist das Hast zweite du den Mal. gerade schon 6 Jahre? Ne, ich hab den fast ohne TÜV gekriegt. 4 Jahre habe ich den. Ah, passt gut. 3, ja. Ja, da war eine Aktion bei BBM. Daraufhin musste ich da direkt anrufen und mich ja sofort registrieren. Gab nämlich ein paar Prozente auf dubiose Systemoptimierungen. Dubios. Dubiose Systemoptimierungen. Kraftstoff Damals hat man sich noch nicht gekannt, aber mittlerweile saßen wir gemeinsam schon hier im Bus. Ich hab den gesagt, wenn das Getreide runter ist, dann. Ja, Weil die bringen auch ihr Gerät mit. Gerät. So. Ja, 180 reguläre PS, allerdings noch nie wieder auf dem Prüfstand gewesen, weil, ja, Allrad hat nicht unbedingt jeder so einen Prüfstand. Nein, Quattro. Quattro! Naja, wie gesagt, aber man munkelt irgendwo, ja, was sagt man, Systemoptimierung, 30, 40 PS? Ja, 30. Ja, also man munkelt zwischen 180 und 210. Kann man sich jetzt eine Zahl aussuchen. Damit es Stefan? geiler klingt, sagt man 220. Und Mindestens. 300.000 Newton. Stefan, Du von mir, du Pisser. Traktorpulling mit einem Deutz. Jetzt sieht alle ab. Wenn er letzter werden will, ja. Halt mal. Da kackt er ab. Zylinder 6 scheißt ein. 4 fängt an Qualm und In Quiefen. der originalen Klasse Ein zieh ich sie alle spuckt ab. sofort das Öl raus. Was machst du? In der originalen Klasse zieh ich sie alle ab. Das will ich sehen. Locker. Du, meld dich da an da. Will ich Nachbarschaft. eigentlich wohl mal. Ja, mach mal. Ja, Muss mir filmen. Film. Deine Nullerlage. Oh, wir können der Stefan seinen super, wer ist das, Ultra dreschen. Da können wir mal ein richtiges Bauernvideo Jeder rausmachen. Deutsch Knubbel will ich abziehen, Junge. No. Mit Slicks. Mit Klick. Halt's Maul. Und Bremswagen noch Ja. dazwischen. Okay. Oldtimer dreschen Film oder was? Ja. Ja, oder? Mit Matador. Ja, wenn schon einmal Aber- alle nach deinem Matador fragen, dann Klar, müssen wir doch auch eine Matador. Aktion zeigen, ne? Ja, Stefan mit nur seinem ganz Heuschnupfen da oben drauf sitzt in der Kabine. Also, So nicht dann machen wir anders. den richtigen Countdown, ne? Nee, eigentlich geht außer Gerste. Da. Ja. Da. Hab ich gesagt, da fahr ich freiwillig nicht. Das ist wieder der nächste Da fährst du nur Stefan-Prank. mit deinem Trecker, stimmt's? Ja. Auch geil, Durch die Staubwolke. Der nächste Stefan-Prank. Nicht Mehl in der Lüftung, sondern Gerste in der Lüftung. No. No. Eine ganz leichte Brise immer nur. Ganz fein gewechselt. Ja, nicht so lustig. Nicht so lustig. Gerste ist echt eklig. Ach, kannst mal haben, ne? Nee. Du Aber die machst Hasen fühlen sich ja echt wohl, ne? Ja. Mhm. Was ist mit Hasi los? Tja, nur kommen die nicht mehr an die Früchte, an die Südfrüchte ran. Die Südfrüchte, die Hops Da ist alles voll, ey. Da sitzen jetzt schon wieder 2 auf diesem kleinen Fleck. Die mähen den Rasen. Bitte hellere Beleuchtung. Du musst nur mal einen Ich fand das eigentlich schön. Sehr amüsant.
Ich will mir nur ein Bier holen. Tschüss, Stefan. Aua! Oh, das war nicht heller, ey. Was passiert? Ich sehe hier? gar nichts. Oh, das ist aber echt miese. Ja, das ist. So, ey. Die Farben sind so. Wo ist denn gelb? Da. Ja, Hä? so ist ganz gut. Das ist ganz gut. Ja, ist in Ordnung. So, man sieht zumindest wieder jemanden. Hallo. Jetzt schnell ein paar abwertende Worte über Stefan. Er ist ja gerade am Pissen da vorne. Also. Wink mal! Freihändig! Ich hätte mal eine kurze Frage eigentlich mal, fällt mir gerade so ein. Wo ich mich hier gerade mit unseren coolen. Ja, eben hat schon Workwear einer, geschrieben, die Hosen sind geil. Ich wollte sagen, würde mich mal brennend interessieren, wie die Klamotten gerade bei euch angekommen sind oder ankommen. Die Frage ist halt, ob man sowas tendenziell auch für längere Zeit im Shop erhalten kann oder nicht. Oder ob es der totale Reinfall war oder eigentlich nicht. Also, wie gesagt, Jacken persönlich finde ich schon mal richtig geil. noch was Antialkoholisches? Ich hätte gerne Radler. Weil Radler ist kein Alkohol, weißt du? Also ich will jetzt nicht wirklich eins. Das war eigentlich nur ein Scherz. Haben auch keins. Ne, wie gesagt, bei uns ist die Jacke auf jeden Fall richtig gut angekommen. Hosen, ja, man muss sagen, es ist halt kein Strauß. Komisch. Also bei mir ist es tendenziell scheißegal, was für Arbeitshosen das sind. Machst du eh kaputt. Wichtigste ist, es ist eine Arbeitshose. Wird mehr getragen wie irgendeine private Kluft. Das stimmt. Ja, Stefan, ich weiß nicht, ich glaube, der ist in der Hose, die wurde ihm quasi. Ist damit geboren worden. Ja, ist damit geboren worden, seitdem Da habe ich wächst die 3 mit. Stück von den gleichen, die sind echt geil. Seitdem wächst die mit und ich glaube, man kennt Stefan auch nicht mit anderen Hosen. Doch, ich glaube, 1. Mai hatte der mal eine Jeans an, glaube ich. Ja, das habe ich direkt. Stimmt. Ah. Ja. Oh, Weiß nicht, neuen Pullover. Ich weiß nicht, ob da schon irgendwie was. Ich habe noch nichts gelesen. Weil ich selber persönlich habe keinen, leider. Ich auch nicht. ich auch nicht. Dafür haben wir die anderen noch. Doch, ich habe Stell mal den Logo. Was ist denn mit der Prototyp. Verstärkung? Ist das besser? Also ich finde, schlechter? bis jetzt kann ich noch nichts Schlechtes sagen. Ich finde das irgendwie schön, dass er jetzt hier so ist und nicht so vorher. So labberig. Aber So schlabber. Aber es kommt auch mit jeder Kollektion, lernt man auch dazu und dann kommen immer ein paar Verbesserungen genau, rein. Ne? wir Ist ja optimieren nur immer so. wieder und immer wieder. Wir meckern immer wieder. Fresssack. Warum stehen die eigentlich? Ah, jetzt auf einmal kommen die hier, wenn die leben. Junge, Jetzt geil. Ja, mach ruhig. Junge, kannst du jetzt keine M&M's fressen, Junge. Stefan, hast du dir nach dem Pinkeln die Hände gewaschen? Natürlich Ja. nicht. Am imaginären Wollt ihr Waschbecken da vorne. Nee, ich will nicht riechen. Oh ja, ihr Stadtkinder, ey. Bist du auf die Hand dabei? Oder habt ihr so einen kleinen. Sorry. Junge, kann sein, dass du trinkst. Nein? Okay. Ja, ist doch so! Okay. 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 Was wird ruhiger im Chat? Ja, Warum? Weiß nicht. das ist eigentlich voll Das finde langweilig. ich gar nicht so cool. Jetzt fragen wir mal noch wieder irgendwas. Jetzt habe ich mal eine Frage. Erstmal überlegen. Nee, ich weiß nicht. Achso. Ich gucke gerade, wie ich sie am schönsten formulieren könnte für euch. Guten Morgen. Moin. Nein, Nein? Dämmert. sind da draußen Leute von euch, die ebenfalls schon mal oder öfter schon mal in Norwegen waren zum Angeln? Vielleicht mal so die ein oder anderen coolen Tipps, Tricks, so, wo man jetzt so schnellstens diskutieren könnte drüber? Weil, ich weiß nicht, Niklas fährt, glaube ich weiß gar nicht, 8. Mal, 9. Mal. Nee, so oft noch nicht, oder? Ja, weiß ich nicht. Einmal öfter als du. Zweimal, wa? Nö, oder? Ich glaube wohl zweimal. Nee. Nee, Nee. nee. Mit 15 glaube ich zuerst und dann mit 17. Keine Ahnung. Ja. Ja, Ich glaube beim zweiten warst du Ich war mit. schon in der Ausbildung. Ja, dann war das mein zweites Mal. bei mir ist das 3. Mal. Bei Simon dann auch. Dann warst Ja. du 4 und ich 5. Also jetzt. Naja, egal. Ja. Wie auch immer. Soll wohl. Ja. Ja, bis dato sind eigentlich immer schon gute Fische ins Boot gekommen, aber wir wollen mehr. Dieses Jahr haben Aber wir, ich glaube, letztes Jahr war das ziemlich cool, weil wir hatten Rotbarsche dabei, sogar gute Rotbarsche. Ja, Lump leider relativ sehr viel.
paar Längs waren dabei, ein kleiner Butt war dabei, viele Dorsche, Sky. Seelachs Seelachs haben ging wir auch noch, war auch noch Ordentlichen wieder. Dorsch. Ja, der Sky. Weiß nicht. Dieses Jahr sind wir hier mit dem Elektrowandel und so ein bisschen unterwegs. Das müssen wir aber, glaube ich, richtig genau erklären, sonst gibt es richtig Hate bestimmt, weil Elektron ist ja gar kein Angel mehr und so, weißt du? Wir wollen So. nur den 200. Ja, das müssen wir da dann erklären im Video. Das erläutern wir dann, warum Ja. man das macht überhaupt. Deswegen. Weil wir Yes. haben alle eine Muskelschwäche. Ja, wir angeln seitdem schon 14 seit Tage. Dynamit, weil das ist viel effizienter. Die Fische sterben direkt an einem direkten Tod und nicht qualvoll an einer Angelschnur und so. Das 6 stimmt. Meter Wal. So, wir können nach Hause fahren. Ja, Ja, ist das noch keiner? Ja, doch, dass in Schweden schon mal jemand angeln war. Schweden ist auch cool. Da bremsen Ja. wir mal durch. Und jemand einen Hornhecht gefangen hat, der ist lecker. Aber gibt's die denn bei uns in Norwegen auch? Ja, ich glaube im Süden gibt's die, glaube ich. Hab ich ja Ja, schon mal gesehen, aber kann ich glaube sein. so weit oben nicht. Ab in den Süden. Nee. Fangen ja noch viel mehr Forellen und so, ne? Mhm. Im Süden. Ich glaube auch. Ja. Mhm. Das gibt's bei uns irgendwie gar nicht, ne? Da, so oben. Nee. Hillstein. Nö. War da eine Rolle? Zitronen, jemand mit Zitronen? Zitronenhai. Okay. Ja. Ist auch bei uns Ist es nicht, eher oder? wärmer? Nee, aber ich glaube, die chillen irgendwie ganz weit am Boden oder so, ziemlich tief. Ja, aber Junge, wie tief muss man denn noch? Ja. Okay. Wo habt ihr die Rotbarsche denn gefangen? Auf? 120 oder so, Das oder? war verdammt tief. Ich meine auch, das war gar nicht so. Da habt Ja, ihr- Simon, der so. 200 Meter nur! Juhu! Junge, wir sitzen da am Boot. Simon! Werd nicht fangen jetzt einen Rotbarsch, werd nicht fangen jetzt einen Rotbarsch. Oh, ja. Rotbarsch. Ich direkt runtergelassen, direkt Rotbarsch, alle runtergelassen, nichts mehr. Mag auch. Wieder ein Lump. Juhu! Mann! Ja, Lumpkönig. Aber Lumpi. Aber bevor wir dann, während der Zeit, wo wir nur. Nee, wir können auch vorher machen eigentlich. Brauchen wir noch neue Das eine oder Pilger. andere. Das eine oder Nein. andere. Wir haben Doch, noch genug die Pilger. Fresse! Junge, Kauf dir einen! kauf dir welche. Halt's Maul. Nur Homos angeln Pilger. Ja, ich werde die Aber ganzen Seelachse Nur damit wieder die fangen. Stefan heißen mit vorne. Okay, vielleicht ein paar. Ja, aha. Nur diese blauen, mehr brauchen wir nicht. Speed Pilking. Schneid doch einfach stumpf irgendwas von der VA-Welle ab, mach da 2 Löcher rein und unten machst einen Haken dran. Ja klar. Kommt viel geiler. Machst du schön heiß, haust da 1000-mal mit einem dicken Hammer um Amboss da rum. Ja, klar. Und schon hast du einen Speed-Pilker. Ja, und fahren mit dem Schlauchboot raus. Ja, Okay, Thema Angeln kommt nicht so gut an, oder? Doch, ob wir mit dem Schlauchboot raus Ja. wollen. Nein. Schlauchboot aus Alu. Robustboot. Setz Credigain. Robustboot. Aluminium. Ziemlich dickwandig. Das Boot haben wir noch 50 nicht PS Außenborder. Steht senkrecht im So Wasser. macht's. Stefan ein bisschen aufdrehen. Aufdrehen? Ja, den Motor, ein bisschen Nos mitnehmen. Besser von mich. Dann Ja. holen wir nach dem zweiten Tag schon ein neues Boot. Haben wir auch schon mal Außenborder geschafft. geschreddert. Der Wut ein bisschen heiß. Gülle statt Motoröl. Stefan soll Gülle in den Was statt Automotor Motoröl? machen. Gülle. Siehst du mal Haben wir unsere Angel eigentlich schon wieder bekommen? Ja, kam per UPS. Ich glaube, da wollte jemand trinken, glaube Ja, Ich glaube, der hat den letzten Livestream auch gesehen. Schlingel. Leider nicht. Schlingelingeling. Wie war der Name? Strafrechtlich verfolgt, glaube ich hier. Ja, Das haben wir Anzeige ist raus. im letzten Stream doch auch gesagt. Anzeige ist raus. Nö, leider. Immer noch kein Zettel da, dass er die Sachen hat. Aber schlechtes Gewissen. Pumpe munkeln wir immer noch. Keine Ahnung, ob die weg ist oder ob die einfach einer versenkt hat. Glaube ich irgendwie. Weil ich kann mir doch nicht glauben, dass man. Man ist doch nicht so doof, klaut eine Pumpe und vergisst die Schläuche. Ja, weiß ich nicht. Irgendwie Keine ist Ahnung. So, aber Das andererseits, ist doch- du hast ja eine Tankentlüftung. Wie groß war der Tank? 2 Liter? Oder 1 Liter? Ja. Da willst du ja irgendeinen Film oben drauf Ja, haben. wer oder weiß, wie irgendwas. lange das schon drin lag. Keine Ein Ahnung. bisschen Wind, dann ist er der direkt weg. So ein Ölteppich ist ziemlich beschissen auf dem Wasser. Und das Wer ist weiß, jetzt was da direkt unten in weg. dem Teig so rumschmiert. Vielleicht hat man den ja irgendwann mal eine Route. Ölwelve. Ja. Oder man muss mal gucken, einfach mit dem Stock mal. Den muss ja direkt an Dings liegen, wenn dann vorne, ob man das Aber irgendwie wenn merkt. dann einer aus Das Spaß. kannst du ja mit ein bisschen.
Ja, aber so weit kriegst du, der wiegt doch auch 35 Kilo oder so. Den schmeißt du nicht mal eben. bis Mitte des Teichs. Nee. 35 Kilo. Nein, die kannst du so alleine so. reinwuppen. Das schaffen sogar 13. Ja, wir munkeln. Ah, die kriegst du aber nicht so weit rein. Doch. Kaufen wir uns noch einen und schmeißen die rein. Und dann können wir munkeln, wie weit geflogen ist. Ja, mach ein Band dran. Hast du das Band dran gemacht? Oh, vergessen. Du hast auf das Band. Nein, Ich hab das nur in der Hand. meinst du dieses hier? Wem? Ich hab das Band, aber was soll ich damit? Jetzt so ein richtiger Marc und Stefan-Moment, ey. Absprache ist das Der Nonplusultra. 2. Mai-Moment. Ja. Oh Mann, ey. Ich in Oberhacke versucht, ein Stützrad anzubauen. Alles festgemacht, wollte dran drehen. Angeschlagen. Oh, da ist ein Motor im Oh, Weg. Scheiße. Aua. Ja, da war ich ja nüchtern. Nicht? Das war die Lüge. Ah. Ja, nächstes Thema, Angeln. Wie findet ihr das Thema Wandern? Mein Scherz. Spann dich mal. Was wandern? Wandern. Was wandern? Ist das nicht bei Dings auch? Lord of the Weed? Hat Stefan Hunger? Nein. Oh. Nein. Bei dir ist Hopfen und Malz verloren. Ja. Ja. Wo fahrt ihr in Norwegen hin? Ja. Polarzirkel. Ja, Polarzirkel. Also und etwas unterhalb von. Also Innenseite von. Wie heißt das nochmal? Von den Lofoten? Lofoten. Ja, ein paar Kilometer Ein drunter. paar noch. Kilometer drunter, ja. Ja, Luftlinie etwas weniger, aber wenn du jetzt fahren würdest, sind das einige Kilometer, ja. Ja. Polarzirkel. Ja, ich glaube, ist es nicht auch sogar der 71. Breitengrad? Da fahren wir mal dran Genau. vorbei, nach Renga. Ja, genau. Da überqueren wir den immer. Fahren wir direkt in den nächsten Abschnitt da. Macht Und schauen wir die Fische anders, ey. Wasser Ja. im Reifen. Haben wir schon mal gemacht. Ja. Da kann man Polarlichter beobachten. Im Sommer nicht so gut. Ich glaube, die sind Da eher so sucht früher man im die- Herbst. Da sucht man die Abende, wo es dunkel wird, habe ich gehört. Oh Mann, ey, immer noch hell. Mann, verdammt langer Tag hier, ey. Scheiße, ey! Wir sind doch erst einen Tag hier. Stefan hat sehr Aber viel letztes Ahnung Mal von war lustig. Autos. Ich? Mhm. Nein. Sagen meine Arbeitskollegen aber auch schon alle. Da musst du den scheiß Auspuff sehen, dann weißt du schon mal, was für ein Motor ist. So, hä? Okay. Nee. Das sagen die Leute, Prost. Mein die Arbeitskollege. an ein Amica. Ah, nee, nicht so große Rohre, das ist so klein. Also, aber ich habe von der Größe nie was gesprochen. Oh, mein Arbeitskollege. Aber wenn kam an- Auspuff bauen, dann richtig. Mein Arbeitskollege kam an, sein Polo läuft nicht mehr. Der stand 4 Monate, Dann nehmen wir. der macht nur noch Klick. Kannst du den mal angucken? Ich so, entweder eine neue Batterie oder einfach nur mal laden. Oder ich bring den Ladegerät mit. Den kannst du das nicht mal angucken? So lad das einfach oder überbrück dein Auto. Wenn es dann anspringt, dann weißt du. Klick. Wirklich? Klick, ich glaube, das war Schlüssel abgebrochen. Ja, Klick. Klick hat's gemacht. Klick. Ging nie ab. Bei mir macht es immer Klick. Nee, nicht oft. Lieblingssong von den Onkels. Boah. Junge, da gibt's nicht diesen einen Song. Nee. Ich höre das nicht. Ich höre nur Helene Fischer. Ach, glaube ich dir. Atemlos den ganzen Tag. Ne? Ja. Atemlos. Nein, nehmen. Hat Stefan eine Freundin. Oh, Ralf hat das gefragt. Ralf, Mhm. bin ich schwul? Auf gute Freunde, ja, das ist schon. Ja, das ist auch sehr gut. Komm. Ja, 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 auch. Ja, Es kommt mal cool, wenn man richtig Hacke ist, morgens um 4 mit 3 anderen Leuten auf dem Tanzdeckel hampelt. und die ganze Tanzfläche braucht. Mit 5 Gläsern Bier in der Hand. Das ist gut. Das ist dann geil. Ja. Oh. Ach, mit euch trinke ich am liebsten. Kling. Ja. Waren wir schon mal in Trondheim? Jo. Ja. Da sind wir schon mal durchgefahren, ja. Da haben wir schon geschlafen, oder nicht? Ja, nicht in der City, aber da irgendwo eine. Außerhalb da irgendwo. Oh, Am Dörp. Schlafen. Das ist aber uns alles noch zu südlich.
Das stimmt. Ich hab in den Wir brauchen die Pass Kilometers, wir brauchen die Kilometers. Boah, wir hätten das echt so, das wäre so geil gewesen, wenn wir das gefilmt hätten, ey. Dieses Super-Szenario. Simon erste Mal in Norwegen. Ich glaube, Simon Ach so. musste das erste Mal fahren und er Dashcam. ganze, Ja, ganze Zeit. echt sehen, Ich will echt sehen, ich ich will will echt echt sehen. sehen. Ja, Fahrerwechsel, Simon beschleunigt. Alle Alles haben sich so so gerade mal so ja. schon mal alles zurecht gemacht, Kissenlag passend. Und auf einmal macht er nur. So, die ganze Augen auf, Scheiße von steht hinten. so ein Riesen-Egg vor dir so. Okay. Simon nur so ein Elch. So, kam aus dem Nichts und ist einfach Ja. nichts hier verschwunden. Da sitzt man im T5 und diese Der, obere Stück, Ja. also, konntest du gerade mal drüber hergucken über den Rücken, ey. Alter. Das war ein Ochse, ey. Alter Schwede. Way. Gibt aber ein Zuchtelch. Der kapitale Ja. Zuchtelch. Jo. Das Mutterstier. Der Irre. Das war geil. Elcharsch im Gesicht. Ja. Ja, trifft's schon ziemlich nah. Arsch im Gesicht. Oh, was wir alle so gesehen haben. Dieses eine Rentier, oder was war das? 2 Jahre später, 2 Jahre später. Oh, guck mal, Dachse! Stinkt hier so. Da habe ich sogar noch ein Bild von. Von einem Rentier. Nein. Doch. Das Rentier. Ich will ein Rentier. Nein. Wo hatte ich das denn? Was? Da hat Simon das auch fast gestreichelt. Ja, mit der GoPro hat er auch noch eine. Simon, ja, ich streichel das jetzt. Geht da hin, steht da 1 Meter vor, wie so, Ja, aber das sind so halbe Haustiere irgendwie in Norwegen. Ja, ist doch nicht normal. Aber auch nur halbe. Ja, das sind nicht so richtige, aber so halbe. Soll ich sie zeigen, Stefan? Hätte was. Fahrt ihr mit einer Fähre? Nee. Wir fliegen übers Wasser. Ne, wir fahren mit Auto. Problem ist, ich habe die Bilder auf Instagram. Aber dann würde jeder meinen beschissenen Scheiße kaufen. Soll ich das zeigen? Ja, besser. Hey. Mach einfach einen Screenshot und mal danach so einen roten Strich über deinen Namen. Diesel ohne Begrenzer laufen lassen. Oh, Käse. Ohne Endmengenanschlag? Nein. Einfach. Wir haben keinen mehr. Können wir abwarten. Wir kriegen ja vielleicht ein Opel-Kombo von Dennis. Weißt du das noch gar nicht? Hat er mich gefragt. Was denn für ein? Oh, Opel-Kombo. Wie der 5er? Ja. Läuft das da genau? Oder wie das eine Auto? Nee. Diesmal mit Innenausstattung hat er direkt gesagt, ja, was für eine? Ja, mit Innenausstattung. So, ja, okay. Der so abgesoffen ist und was hat er gesagt, wo eine Tür abgebaut ist? Ja, die Innenausstattung, ja, irgendwie so Sitze sind raus oder so, hat er gesagt. Da war nichts mehr dran. Oh, die Sitze sind raus, das war keine Lüge. Das stimmt. Wie viele Corsas haben wir? Haben wir noch einen, der läuft? Ne. Ja. 2, 3, mit 2 kaputt, oder? 2 kaputte haben wir noch stehen. Okay. Aber wir hatten viele. Hm. Hm, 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 Hm. Ha. hm. Neue Projekte geplant. Ford fertig machen. Fort. Erstmal Jahresziel. Vielleicht kommt da noch was zwischen. Spontanität. Spontanelle. Kommt da jetzt noch was oder? Bremsflüssigkeit statt Motoröl. Das funktioniert. Als Abbeizer soll man einfach Bremsflüssigkeit nehmen. Für Lack. Okay. Soll super gehen. Ja. Habe ich im Bauernforum gelesen. Ja. /@net.com. Oder so. Ja. Dennis, der guckt irgendwie, der sieht das ja auch, viel Grüße an Dennis. Der guckt irgendwie in Holland nach Crossern oder so. Ja. Der hat uns gestern was gezeigt. Ja. Knobo. Inchkit angegeben und dann Jo, 50 Kilometer. Ist ja gar nicht Und so das weit. alles vertellt. Behan im Tal. Jetzt einen holländischen Sender gefunden. Ich glaube auf
Frequenz 89 oder 88? Ne, oder 82? Gibt 82 überhaupt? Nee, oder? Ne, stimmt, gibt's gar nicht. Es war auf jeden Fall lustig. Wir halt in Metall. Ja. Scheiße. Hört sich an wie Plattdeutsch, ey. Das Dütschk. Das Dütsch. Hört die Uhr tickern des Bus. Ja, ich nicht. Ist eine Uhr? Ich schon. Da kommen wir mal auf das Rentier zurück.de. Ah, jetzt hast du. Hauptsache Engelbert Dress. Zeig Wie mal. ist Kurzbuch, Codebooks. Achso. Aber haben wir, ne? Reise. Ne? Der einzigste vor 2 Jahren. Scholle oder? Tolle Scholle ist das. Das ist tolle Scholle. Ja, ganz kleines Schiedding, ne? Musik. Hallo. Hier nochmal das ganz kleine Kapitale. Ich glaube, es ist ziemlich weltrekordverdächtig sogar für so eine Fischart. Zeigen. Für das Camp auf jeden Fall. Auf jeden. Der war gar nicht mal so ungeil. Geiles deutsches Video, Stefan. Danke. Aber ganz wieder mal geschrieben, dann muss deine Werkstatt mal aufräumen. Das muss So, ja. wie der. Ne, wie der Arbeitsplatz, so die Arbeit oder sowas ähnliches. Hallo? Das kommt dem ziemlich nah. Kann nicht wahr. Kann ich leider nur hinzufügen. Oder. Ne, wie war Was das? ist Ey, noch das, smart, aber das man Aussehen muss des gar Arbeitsplatzes nicht spiegelt die Qualität der Arbeit wieder. So war das, glaube ich. Eigentlich ist sie schon wieder voll aufgeräumt. Das Dummtüch-Team nochmal eben in. Ja, das haben wir so auf Insta gepostet, oder? Triple Drill. Ja, ich auch. Wie man sieht. Ne, ich meine, um Tüch, glaube ich, auch sogar. Es gab schon mal Zeiten in meiner Werkstatt, da musste man da durchklettern. Okay. Die habe ich immer, wenn ich bei dir in die Werkstatt komme. Nee. Die Bude hat aufgeräumt. Ja. Ich schlepp alles von drin nach raus. Ja. Okay. Ja. Richtung Feuertonne oder Nee, das wäre immer gut. hat der Polo TÜV bekommen? Dr. Med Rasen. Dr. Windhasen, ja, der TÜV hat uns gelobt für ein super, super schönes Auto. Ist Das stimmt. somit ohne Mängel durchgegangen. Leider haben wir kein Video davon machen dürfen. Nee, das war jetzt nicht so. Vielleicht ist Aber- ja deswegen ohne Mängel durchgegangen. Aber die wunderbare Probefahrt liegt demnächst an. vermute ich. Aber der Schein unter Sonnenblende war weg, oder? Schein. Der grüne Schein. Tü. Ein Schein da, die waren weg, ja. Gruß geht raus an Holland. Ja. Nein, jeder, der ein altes Auto fährt, weiß natürlich, zu welchem TÜV-Prüfer er am liebsten fährt. Sagen wir mal so. Weil es gibt ja auch diese Hochstudierten, die quasi direkt aus der Schule raus sind und jeden Pups, jeden Krümmel unterm Auto als Mit Hammer und Meißel nach Rostlöchern gucken. Jo, da ist ein Da Loch muss drin. doch wohl eins drin sein! Dann haben die alle an der Stelle! Guck! Da ist es! Eben neu. Naja, ja, und es gibt halt die Alteingesessenen, die genau wissen, worauf es ankommt, die auch wahrscheinlich so ein Polo 86C gefühlt in ihrem Leben 40.000 Mal vor der Augen hatten und wahrscheinlich jeder gleich aussah, so ungefähr von unten. Und nicht bei jedem Pupskrümel denkt, das bricht gleich auseinander das Auto. Das stimmt. Schlimmer geht So. immer. Eigentlich sah der Winkel nie so schlecht aus. Der ist jetzt sowieso wie geleckt. Das Ergebnis, das werdet ihr noch sehen. Was so ein bisschen macht und ein bisschen. Aber dann Wärme. stellt man sich auch die Frage, wenn man unter dem Polo 86C steht. Das stand jetzt 15 Jahre rum, die Hinterachse sieht aus wie. Ja, wie ein Stück Scheiße eigentlich. Ah. Aber dann kriegst du hier Autos auf dem Hof, die keinen TÜV mehr kriegen mit einer durchgerosteten Achse. Und dann guck dir mal die vom 86C an. Deswegen verstehe ich auch nicht, wie eine Achse. Wie die Cruiser 10 Jahre alt, so, Ja. so ein 86C 30 Jahre alt. Ja, an so einer Achse Und noch ist nicht dicker durchgerostet. Stahl dran. Und kann man nicht so durchrosten. Yes. Feiner Flugrost, mein Gott. Ja, da eben wegpoliert, ein bisschen Ja. Farbe drauf und sieht die wieder aus wie neu. Burenblind drauf, fertig. Audi 80, Achse auch durchgerostet. Ja. Krasse Jetzt guckt man Karre. sich das Ding, das müssen wir uns mal wirklich angucken. Jetzt ist Was da bei wirklich- denen schon so hart durchgerostet ist, dass er keinen TÜV mehr kriegt. Den Audi oder was? Ja. Nee. Da appellieren wir an den deutschen TÜV.
Ja, Oder holländischen. Dekra und wie sie alle heißen. Pisca. Ja, Stahl und sonst ist nicht gleich Stahl. Das stimmt. Was fehlt da? Was? Kohlenstoff? Kohlenstoff. Lässt sich zwar scheiße schweißen, aber dadurch hält's länger. Junge, einfach mal eine Hinterachse aus Hardox bauen. Fertig. Edelstahl. Hardox. Hardox, Junge. Auch teuer. Ja. Wir bauen sogar aus Rinnen aus Hardox. Von mal eine vernünftige Beschichtung. Von meinem Nachtbar. Nachtbar? An der Nachtbar gibt's Beschichtung? Er hat eine gute Beschichtung. So. Hehehe. Haben wir vielleicht die ein oder anderen Tees. Kfz-Lackierer da? Weil wir haben noch eine, wir haben noch eine brennende Frage. Und zwar, wir sind ja schon im Gedankengang eigentlich mit dem Ami schon fertig. Eigentlich Stehen steht aber er da quasi gerade noch am vor der Tür. Anfang. Aber wir machen uns jetzt halt schon Gedanken, wenn das irgendwann mal soweit ist, den Grundrahmen sandstrahlen zu lassen. Danach war die Überlegung, verzinken ja, verzinken nein. Oder sauber und fett grundieren und eine richtig schöne, strapazierfähigen Nack drauf zu tragen. Da haben wir wiederum überlegt, ja, nach dem Sandstrahlen kann es ja vorkommen, dass da irgendwo Löcher aufzuweisen sind, die vorher nicht da waren. Aber nicht vom Rahmen. Sag niemals nee. So, auf jeden Fall, ja, zinken. Das Problem ist, viele Teile sind noch vernietet. Das heißt, wo zum Beispiel Platten auf den Grundrahmen aufliegen, hast du keine Luftschicht zwischen, so dass das Zink da reinkrabbeln kann. Das heißt, dahinter wird auch kein Korrosionsschutz stattfinden. Also kannst du da eigentlich theoretisch versiegeln und anständig grundieren, oder? Erst grundieren, dann versiegeln. Ja, wie auch immer. Das würde ich so machen. Ich würde alles fertig machen. Und die Frage ist dann auch, mit Versiegelung alles so Ja. zuquaddeln, auch mit Unterbodenschutz, auch von unten alles. bei unseren Förderern zum Beispiel verwenden wir Eisenglimmer. Weil ich Ja. mich sowieso frage, warum man die lackiert, weil die nach einer halben Betriebsminute sowieso schon komplett blank sind von innen. Hauptsache das Eisenglimmer Hallo? verwendet und Zinkphosphat, Grundierung, Zink. Hast nicht überall. 30 Sekunden ist die blank. Sieht aus wie ein Flug. Ja, Ja, also wenn da jetzt jemand einen geilen Tipp hat. gerade noch nicht. Aber auf jeden Fall kein Unterbodenschutz, das ist scheiße. Das ist ja nicht auf dem Rahmen. Kautschuk-Scheiße, das ist ja Prödel. Das ist irgendwas für eine Radhäuser, aber nicht für den Rahmen. Ich Ja. meine, wenn du den da mit dicken Fett einstreichst mit einem Handschuh, kommt da auch nie wieder was dran. Und sobald ein Stein kommt, wie so ein Flummi, so pipi, Und der haut direkt in die nächste Stelle Blick. wie so ein Flummi unterm Fahrwerk. So Ja. Irgendwie braucht man diese schiere Versiegelung, die Autos immer unten drunter haben. Dieses, was so richtig hart wird. Das ist ja auch Soll ich Unterbodenschutz. dir sagen, was das ist? Ist auch Soll Unterboden. ich dir sagen, was das ist? Nicht Silikon, nicht Sikaflex. Ist es wirklich. Weißt du? Fragt Fahrzeugbau, piep. In dem Setten. Okay. Okay. Sikaflex macht's Machen die möglich. wirklich mit Sikaflex? Ja! Schweißnaht scheiße, Sikaflex. Ja, hallo, Fahrzeugbau. Das macht man immer so. Das macht man so. Okay. Ja, kriegen wir hin. Bestimmt. Ja. Natürlich. Sonst So. irgendwelche Sachen. Es ist dunkel, die Arbeit ruft. Sandstrahlen, ja, verzinken, nein. Richtig. Das habe ich auch schon hier als Unterbodenschutz, diesen Mike Sanders. Das ist so ein Wachs, so ein Fett, so einen fetten Pott. Das kochst du erst, machst du heiß mit so einem Topf und dann kannst du mit so einer Sprühpistole, wie so eine Lackpistole quasi, sprühst das drauf und dann wird das hart. Das macht man aber erst, wenn man Ja, zum Schluss nachher. Zum Versiegeln. alles quasi zusammengebaut ist dann. Und das, ganz viele machen das als in die Hohlräume rein, weil wenn das Auto in der Sonne steht und mal richtig warm wird, dann wird das wieder flüssig und dann kriecht das da so richtig überall rein. Aber so Alles viele voll die. Hohlräume hat das Auto Nee, hat er gar auch nicht. Aber der hat gesagt, das kann man auch als Unterbodenschutz nehmen. Aber was Ich glaube, wenn wir das erstmal richtig gut fett grundieren, schwarzer Lack drauf und überall mit irgendwie Sikaflex oder irgendeine Scheiße, alle Ecken, alles dicht machen. Ich Hier hat glaub, auch einer geschrieben, 2K Epoxid Epoxid. Grundierung. Weil die muss irgendwie nur arbeiten können, weil der Leiterrahmen, der verwindet sich ja richtig hart, ne? Dass es Ja. nicht reißt, das Zeug, das soll nicht so hart werden irgendwie. Das Aber
Aber Epoxid wieder schweinehart. Und das bei Verwindung macht das ja direkt so, Nee. oder? Aber das, was wir letztes Mal Nee, ich glaube, das ist extra. Ja, aber das war. Nee, es gibt ja das ist was anderes. Schweinekurve. Das ist ein bisschen anders. Weil das auch irgendwie Benzin so abhaben kann, weil das andere ist ja nicht Bremsflüssigkeit und so ein Scheiß, so ein normaler Lack, der geht ja direkt, sagt er direkt Tschüss. Weißt? Das ist direkt wieder blank quasi, also nicht direkt blank, aber Bella. Sagt er. da haben wir einen mit richtig Ahnung. So, wie viel schauen denn zu? Dennis. 600 Leute. Ja, guck, da hast du schon mal 600 Leute. Jetzt kommen gleich diese Mega-Kommentare, streich den mit Fett an. Aber der Rahmen wird das letzte sein, was durchgammelt. Ja, das stimmt, aber Trotzdem will man da keinen Rost dran haben. genau. Das ist einfach nur fürs Gewissen. Den restlichen Bleche da. Sehen tut man ja auch nicht. Ja. Es sei denn, man fährt jemanden über. Da kann derjenige eben drunter. Kannst du mal rausstellen. Kannst du mal drunter gucken, wie er aussieht? Klatsch! Gut gemacht. Ein Frontzahn nur noch. Sieht sehr gut aus. Können wir die gut? Polen nehmen, dann fällt das nicht auf. Na, Na, kann man bei uns TÜV machen lassen. das wird teuer. Mit Aufpreis? Ja. Nein. Fluidfilm, das habe ich auch ganz oft schon gelesen. Hat nur den Nachteil, dass es gut fließt, aber dummerweise bei warmen Temperaturen noch ständig überall rausfließt und es stinkt. Das wäre lustig. Okay. Das ist aber auch, glaube ich, Über der Sonne auch so eine, direkt alles voll getropft. so eine Hohlraumversiegelung, glaube ich. Au. Ich glaube, den können wir gleich beenden, den Livestream. Ich hab schon gesagt, es wird dunkel, die Arbeit Ein ruft. paar Minuten machen wir noch und dann sagen wir gleich Tschüss, wa? Jetzt wollen wir mal irgendwie was Brennendes von euch Was brennt? beantworten. Aber irgendwas Cooles. Was habt ihr für Bier? Bier. Rohling. Hopfen und Wasser. Alkoholfreies Rohling. Rohling. Was schon wieder leer ist. Ja, eigentlich sind wir nicht so wählerisch, ne? Solange da nicht Faxe draufsteht. Solange da Rohling draufsteht, bin Oder ich Jever wählerisch. oder so ein Scheiß. Cola Korn, Ja, nicht wählerisch. Krombacher Rohling. Fuß Bronco, Bronco ist schlafen zu Hause bei Frauchen. Westerwaldbräu, Mäh! Schultenbräu. Kenn ich zwar nicht, aber. Shoot den Preis, ich sinke wir. Shoot den Preis, brauchen wir. Oder wie ging das? Okay. Müssen wir die Rumänen hier fragen, die trinken Das auch mal kriegen wir Schuld. immer wieder Das sind geschenkt, dieses Biersommeliers. Die trinken only Schuldenbräu. Scheinbar ist das sehr bekömmlich. Nee, die haben jetzt auch mit Rohling angefangen hier. Aber nur Ja, manche. das sind ja schon die, Das sind die Genießer, das sind die Fahrer, die noch das sind über die Tag fahren müssen. Next Level Ja. Verkoster. Die haben schon Boah, die haben eine Lohnerhöhung gekriegt, kann man auch sagen. Das kann man. Boah, die haben was zu feiern gehabt. Mal winken. Toll. Irgendwie kommt da rein wenig Produktives hierbei rum. Hat Stefan eine Freundin. Wieder, gerade. Per Mist! Petersen. Mist! Sie schaut zu. Also, deine Ex-Flamme. Ist jetzt auch egal. Aha. Wann kommt der nächste Live-Chat? Oh, das ist immer spontan, ne? Eigentlich Ja. könnte man sich eigentlich cooler für irgendwie vorbereiten auf so einen Live-Chat, oder? Aber wie denn? Wenn wir das zum Beispiel bei Instagram mal so. Ich habe gedacht, ja. Ich habe gedacht, das machen wir in Norwegen, wenn wir zum Beispiel schlecht Wetter oder dann machen wir eine Insta-Story, stellen uns so die Fragen, dann stellen die dir alle und dann lesen Oh, die die einfach. Mine geht doch kaputt! Weißt? Liege Bleistifte. Weißt? Machen wir so irgendwie Insta-Story, bla, stellt mal eure Fragen und nach 12 Stunden machen wir einfach Kamera an, setzen uns da vorne und lesen die einfach aus dem Handy vor und dann haben wir so, keine Ahnung, 100 Fragen oder so auf Wäre Lager. lustig. Dann können wir einer nach anderen so abarbeiten, weißt? Kamera anzumachen, wenn wir so am Kochen sind und so. Ich glaube, das wäre nicht lustig. Ja, das wäre einfach lustig, wenn wir uns gegenseitig anschreien, Simon wieder am Schlafen ist, ihm mit Staubsauger auf ihn Ja, zurennen. wir gucken mal, was alles so geht. Verkaufen wir Black Racing. Letztens noch eine gute Charge Ja. Abhanden gekommen, ey. Leider. Wird geklaut. geklaut worden. Schweinehund ist das! Ich so. Schweinehund ist das! Auch noch an Ostern, ne? Saufen, rauchen im Bus. Was machen die Polen? Maloken. Man. Hab ihr Strahler nachgerüstet an eine Spinne. Stefan, kannst du den Motor vom 220 GT machen? Gehen wir in Norwegen campen? Ne, wir sind keine Camper. Ah, Wir campen nur im Game. Höchstgeschwindigkeit von der Badewanne. wir lachen über Camper. Boah, können wir mit der DR doch eigentlich messen? Hat die ein Tacho? Nein. Scheiße. Das, was das Rad auf dem Acker noch macht? Oder auf Nee, was ist ausgefahren bei normaler tatsächlich Drehzahl? beim Fahren? Okay.
Also glaube- Stefan hat 80 geschafft und dann hat Stefan freiwillig aufgegeben. Weil Und links ich habe und schon rechts bei Bäume 60 standen aufgegeben. und- Weil ich schon dachte, Nein, das ist nicht so gesund. die Räder Zwei. kamen mir so billig vor. der Rahmen, der war tipptopp, Alter. Aber die Räder, Räder, Ich glaube, das liegt kam mir ein an bisschen dieser, suspekt vor. dieser Dynamik oder dieser Spureinstellung. Vielleicht. Wenn du so ein bisschen nach links hinlegst oder ein Huckel kommt, das Ganze weg. Vielleicht mit Stabi ein bisschen so Ja, Spur so instellen oder nee. Ich glaube, mit Acker war man wohl mal noch schneller. Hier, als das hier noch alles Senf war. Der Vorteil ist beim Ja. Acker, du bist Komm, eh ich drüber. richtig am Arbeiten am Lenkrad. Ne? Ja, Du das kannst ist nicht viel so schlimm. ausmachen. Ja. Aber irgendwie- Oh, auf aber Straße, das ist direkt links, rechts Baum. Ultra und dann- direkt. Ja, Natürlich nur mit roter Nummer, wie immer. ja. Ich finde das eigentlich einen coolen Spruch. Weil also wir haben mit dem Ami ja eine Probefahrt mal gemacht. Das Video kommt demnächst. Dann Stefan auch ist eingestiegen. So, rote Nummer ist dran. Es ist immer gut, dass wir darauf hinweisen, dass die wirklich dran ist. Ja. Ja, das muss man ja auch. Ja. Gut, dass wir immer so ernst sind. Ja. Wenn das jetzt bezweifelt, dass wir ohne rote Nummer auf Das die Straße stimmt. fahren, Also Junge, das fände ich echt nicht gut. dem trete ich die Bude heute Abend noch ein. Wer es glaubt, schreibt Florian. Hallo? Da ist schon der Erste. Und jetzt den Tisch kaputt Wir treten, kommen oder? vorbei. Tisch kaputt drehen. Gülle in den Motor machen. Ja. Wie? Audi 80 Projekt, ja, machen wir. Audi 80 versus Gülle im Motor. Statt Motor Engine. Öl. Kühlschrank. Ich dachte gerade, ich höre einen 1.0er TDI. Ne, jetzt noch nicht. Oh, vielleicht hat er gesagt. Den Escort restaurieren. Da ist jetzt schon so viel dran kaputt, da hab ich Das keinen Bock stimmt. drauf. Da ist uns leider ein Pole reingefahren. Was ist doch ein Rumäne? Oder so. Oder eine Rumänin? Was hält so ein Corsa aus? Viel. Viel. Wenn wir unsere alten Videos verfolgen, Eigentlich alles so. Eine Menge. hält ja alles echt. aus, ja. Sogar Schrauben, Nägel, Muttern, alles oben rein. Da hustet der einmal drüber und dann Genau. geht's weiter. Ja. Und dann geht's weiter. Subaru Justy hatten wir schon mal. Ja. Der hat aber irgendwie ein Getriebe, oder? Der war doch ein bisschen komisch, irgendwann mit dem Schalten, meine ich. Da ein paar Gänge nicht mehr rein oder so. Ich glaube, da ging nur der dritte Gang Der hatte noch so ein Kassettenlaufwerk. Ja, mit dieser Supermusik. Der dieser Albert. Blasmusik. Ja, Feuer hier. Ja. den haben wir den nicht aus Flammen aus dem von so einem Auto. komischen Da war Bauern damit abgeholt, von so einem etwas das Jäger. vollschlanken, oder? Ja. Das war so ein gutes Auto, ne? Boah, das war auch schon lange her. Oder haben wir noch richtig Das war der erste gelogen, ne, bei Allrun-Lie. jedem Auto. Ah, wollen Ja. wir aufbauen? Jo. Ist jetzt so schade. Das, Mal auf dem Anhänger drauf an. Das war jetzt der Auspuff. Den wollten wir eh neu machen. Dü, dü, dü. Endlich normale Leute, ja. Oh, das. Ja, ne? Boah, Aber das ja, kann auch sein, dass das vom Ballermann genommen haben, was aber. ist die Partei? Ja. Also das ist kein Werbevideo hier, ne? Also. Endlich normal. Nee, das sind nicht endlich normale Leute, die sind Nee, dumm. Ja, das ist die Partei. Nehmen sich. sie ist sehr gut. So der Aber Wahlspruch es sind- von aber denen. es sind- Wählt die Partei, denn sie ist sehr gut. Ja, das ist das einzige Positive an dieser Partei, wie es scheint. Ich hole mir Endlich normale Leute. Ist der Bus aus dem Kreis Viersen? Ja, da lief der mal. Woher weiß derjenige das? Weiß ich nicht. War der zufällig Busführer dieses Fahrzeuges? Der Führer! Aber Und dann kam den- in dieser Kratzer. Ja, bekannt sagen, vor. wenn er den jetzt noch wiedererkennt, dann Ja, Respekt. Junge, du machst den Lüfter jetzt nicht an. Der Maul hast die Jacke an. Junge, zieh die auch alle an. Du so ein Spasti bist. Pullover an. Ja, da hinten bringt der vorne richtig viel. 2 kW. Eben den Bus auf Temperatur bringen. Wir müssen mit nach Norwegen für die Anzüge. Ja. Den Nehmen wir dicken. den großen mit. Oh. Nehmt unser altes Intro mal wieder. Urheberrechtsakten ein. Ja. Wir hätten ja eigentlich schon ein neues Intro. Wir haben eigentlich auch schon eins. Ist nur nicht veröffentlicht. Was macht die Standheizung? Ja, du bist eine. Junge, Du bist ein richtig dummes Stück Scheiße, wenn ich das mal so sagen Guck dir den darf. Fernseher an, Du ey. kannst gar nicht. Die ist voll gespritzt. Ich wette, du brauchst sogar zum Kacken eine Anleitung. Wie soll der denn so gespritzt? Ja, weil du dumm bist. Nein! Natürlich. Ging sonst immer. Stefan, kannst du mal Grad Sauerkraut mal sagen? ein Sachsen Sechserträger. machen? Sauerkraut sagen. Sauerkraut?
Danke. Erstmal in deinem Leben 6 Flaschen Pilz geöffnet und sagst, ja, warum geht das? Das geht das auch immer. Halt die Du Fresse. hast ja noch nicht getrunken in deinem Leben. Ja, Fahrt mit dem Bus nach Norwegen. ja. Der wird sogar überkommen. Ja, jetzt Boah. ein anderes Auto hier. Müssen wir aber erst mal Führerschein machen. Ach, Papalapap. Mit angehalten werden. Das stimmt einfach nicht Das ist das anhalten. imaginäre Dorfkind-Fahrerbier. Das. Ah! Nach 5 Bier und du bist der Fahrer, Junge. Ja. So, sollen wir mal Schau sagen? Schau. Ciao. Ja, nächsten Livestream gucken wir mal. Genau, nächster Livestream, wir werden uns darauf etwas besser vorbereiten, glaube ich. Damit wir diese kostbare Zeit etwas nutzvoller gestalten können. Auch wenn sie jetzt schon war. Aber Eigentlich. vielleicht sind Vater haben wir auch viele am Saufen und unterwegs und so. Vielleicht haben wir da mehr stimmt. Zuschauer und dann Ja, kann man am mehr Sonntag Fragen rein, ne? Sonntags machen, sonntagsabends. Da haben alle Zeit. Junge, Das sagst dann du. will ich saufen! Mal abwarten, wie lange du noch Zeit hast sonntags. Habe ich. Okay. Dafür werde ich sorgen. Nette Anspielung. Nicht. Ja, müssen wir mal gucken. Ja, wo die Leute Bock drauf haben auf so einen Livestream. Ich meine, der geht jetzt 1:45 gleich bald. Ja. Den guckt sich, glaube ich, eh keiner mehr an, wenn der hochgeladen ist, so ein langes Video. So langsam, ey. Müssen wir die Sitzposition wechseln. So chillen hier. Ja. Vielen Dank an alle Zuschauer, ne? Ja, ne? Ja. Ciao. Prost auf euch und Tschüssikowski. Morgen 11:30 Uhr, ne? 11:03 Uhr wegen einschalten, ne? Ist auch heute diese, Freitag. diese Fahrverbot und so. Ja, Wie heißt das? Prost. Umweltschützer hassen diesen Trick oder so. Ja. Einfach den Diesel anders danken. Nee, da gibt es aber diese Sprüche. Ja. Ich aber. Heizöl geht auch immer gut. Ah, ist nicht erlaubt. Schuss. Sonntags kommt